Spöi nomol ausmache. Oh, Gaskee misst mer aa nomol schnell ausmache, weil sonst funktioniert da gar nix, net? Sonst funktioniert da gar nix. Geht da was? Geht da was? Hallo! Ich blas zum Angriff! That's what she said! Stopp it! Bin ich noch gar nimmer da! Geht da was? Geht da was? Hallo! Hallo! Ich blas zum Angriff! Ich hör mich selber, das is gut. Wenn ich mich selber hör, is alles in Ordnung. Stoffel, merci für den Zehner. Zerbimmelungsmodus, nauf, Programmer Level an. Hose an, Hosendreher schnalzen lassen, habe die Ehre miteinander, ich bin's, der Birger. Heit bin ich net alloa, hab ich eich schon angekündigt. Vollgerät is dabei. Zeig ich eich glei. In der Regel geh ich aber mal schwer davon aus, dass ich sowieso wieder keine 2 Sekunden was sagen kann. Wie der Herr Stoffel grad schon wieder gezeigt hat. Heit, Montag, 20 Uhr. Zerbimmelung! Level 980. Bis jetzt. 9000 erreicht mer in 5 Minuten. Herr Jodelsepp, merci für den Fünfer. Habe Tritt auf einen legendären Stream. Ich bin gespannt. Es kann nur in Chaos ausarten. Kann nur in Chaos ausarten. Sag dir ich, wie's is. Sag dir ich, wie's is. So, jetzt kriegst du erst einmal gepfeffert in den Haufen rein. Herr Ritzinger, habe die Ehre an den C-Schrott, Lili, an den Herrn Ritzinger, an den Weißbeschauer, an den Martin Schulz, an den Motzak, an den Blauarschbubi, Entschuldigung. An den Ecke, an den Lili, an den Spitzberger Macke, an den Philipp, an den Gin Tonic, an den Hans-Peter, an den Jakob Schwab, an den Andy, an den Jack Vagul, an den Julian, an den Gin Tonic haben wir schon gehabt. An den Flugbies, an Appa, an die Galogera. Da hab ich mich jetzt aber hart, Alter. An den Mister White, an den Löbel, an den Blauarschbubi und so weiter. Herr Jan, vergelt's für deinen Drilling. Leit, wer hat How to Schleudern gesehen? Hand hoch. Wer's noch net gesehen hat, sofort aus dem Stream, How to Schleudern anschauen. Gregor, merci für den Euro. Bussi aufs Nussi, ganz furchtbar fest, Alter. Dere alles, alle Welt. Das, Herr Jan Roll, das is net so, das is mittelmäßig Deutsch. Glaub ich, bin mir net sicher. Herr Gerwin, merci für deinen Zwickel, Alter. Grüße aus dem LKW. Gute Fahrt, mein Jung. Tu ja net zu viel abgelenkt umeinander luren, gell? Sonst, mein ich, kommen wir da in einen Chaos rein. So, wie schauen wir aus? Gut schauen wir aus. Was soll ich sagen? Erst einmal merci. Einige von euch haben sich auf alle Fälle ein T-Shirt gesichert, hab ich gesehen. So zwei, drei Leute. Vielen herzlichen Dank. Das hier. Dankeschön. Wer war das? Der Bürger. Merci für den Fünfer. Habe Tritt, Bürger. Auf geht's zur Zerbimmelung. Zerbimmelung! Der Nico, servus, habe die Ehre aus Österreich. Merci für den Fünfer, ab in den Chat, Hashtag Lieblingsnachbarn. So, ich seh schon wieder, da kommt jetzt gleich schon wieder so viel nach, dass ich eh nimmer fertig wer. Manu, bitte die Verspätung zu entschuldigen, war noch Handpanzer fahren. Erika! Dum, dum, dum. Hab ich selber lachen müssen, geb ich zu, geb ich zu, geb ich zu. Austrian, vergelt's Gott für den Fünfer, Alter. Habe die Ehre aus Stroh, Oberösterreich. Stroh, ich weiß nicht, wo Stroh ist, aber jetzt weiß ich's, jetzt ist es in Oberösterreich. How to Schleudern, voll geil, lul, lul. Das wollt ich hören, Dankeschön. Wer ist denn das wieder? Maxi! Habe Tritt, Zerbimmelung, heit gibt's, Alter, ein 20 aus 2 und du weißt das. Auch grad noch gestern. Du hast da nämlich mit Sicherheit auch irgendeinen Drum gekauft. Gibt's eine Ruhe jetzt? Herr Bachhuber, vergelt's Gott für deine 3,50. Ich kann eh schon wieder nix mehr lesen. Ich kann jetzt, Hashtag stirb du Sau. Jetzt is mir die Stimm abgehaut. So geht's net. Scheiße, ich hab nix zum Trinken da. Das war schlecht vorbereitet, Birger. Schlecht vorbereitet, massiv schlecht vorbereitet. So, was ich auf alle Fälle noch reinschicken muss, ist die Ankündigung. Das ist einmal ganz furchtbar wichtig. Das ist einmal das Allerwichtigste. Hab ich schon wieder vergessen. Vergiss schon wieder die Hälfte, ist aber nicht so tragisch. Ich glaub, dass mir wurscht ist. Leit, Dankeschön. Dankeschön. Wer soll denn das lesen, Alter? Herr Bachhuber, vergelt's Gott für deine 3,50. Zirngebe, merci für den Fünfer. Chaos, 3, 2, 1, let's, let's, Birgerli. Merci, Alter. Mister Lucky, habe Tritt, merci für deinen Zwickel. Kalle Schwensen. Der Schwensen, Kalle! Endlich mal wieder Zeit gefunden. Auf einen geilen Stream muss der Hashtag Manadepf an die Macht. Es geht nix über Manadepf. Aber das neue T-Shirt kaschiert vor lauter Gewurle die Manadepf perfekt. Andi! Habe die Ehre, Alter, auf einen guten Stream, Hashtag Handpanzer. Oder Saugroboter, wer war besser, der Saugroboter oder der Handpanzer? Man stellt sich vor, der Handsauger. Wo liegt der Handsauger? Wieso fällt mir der Handsauger erst jetzt ein? Das versteh ich nicht, Alter. Feuerwehr to Feu, merci, habe die Ehre, merci für guten Stream, Hashtag Vollgerät, Hashtag Vollgerät, ab in den Chat. Hashtag Vogel, Hashtag Handpanzer, Pommes Nudelkuh. Was hat denn das für Namen, Leit? Pommes Nudelkuh. What the fuck? Scherwurf, lass di riechen. Nein, ich kann grad nicht, da geht ein Löffel voll mit, Entschuldigung. Leit, danke schön. Is gut jetzt. Herr Gangl, merci für den Euro, Andi, merci für den fünf. Na, is gut jetzt. Jetzt wären erst einmal, nee, 5 Minuten müssen heit langen. Ich dät euch gern jemand zeigen. Ich dät euch gern jemand zeigen. Das war echt e gute Sach. Das war e gute Sach. Feuerwehrler, machen wir en Fünfer vor, Grüß von die Laubertaler Halbi Schwaber und der Fräulein Gewalt. Oh, Frau Gewalt, grüß dich noch gut. Und an den ganzen Sauhaufen hinten noch, genau so. Herr Löwe, habe die Ehre, Birger und schöne Grüße an dem Vollgerät. Ihr hört's eh, ihr schaut ja eh schon zu. Heit wieder auf geile. Ja, du mit deinem Kapuziner-Weißbier. Leit, is gut jetzt. Is gut jetzt. Ja? Hashtag Zapimmelung, Hashtag Kapuziner Weißbier. Namaste. Heißt das Dankeschön auf Japanisch? Ich weiß net. Vielleicht heißt's aber auch Hallo. Ich weiß net. Bulldog fahren ist Leidenschaft. Naja, oder einfach e ziemlich stressige Arbeit. Kann auch sein, keine Ahnung. Merci dir. Friesenbiegler, merci dir. So, jetzt is Ruhe. Donation Sounds sind jetzt aus. Sports euch eiere verdammten Donations. Kauft euch lieber e T-Shirt, wer noch keins hat. Ja? So, passt. Alert Sound aus. Jetzt machen wir mal den Desktop Audio, machen wir laut. Und dann nehmen wir jetzt heit einmal ausnahmsweise den Chat und den fahren wir jetzt einfach einmal da auf. Und jetzt pass auf, jetzt mein ich, brauchen wir einen, jetzt muss der Herr Vollgerät seine Kamera einschalten. Ich hoff, dass er mich hört. Und sobald er's eingeschaltet hat, sag ich Hallo. Warte mal. So, wie schauen wir aus? Machst uns du einmal deine Kamera ein? Was tut er denn? Hallo? Es ist einfach weg. Er ist einfach weg. Jetzt hab ich dich aber verarscht. So. So nicht! So nicht! So nicht! Gleich, gleich, gleich komm ich, gleich komm ich. Wo ist er? Haus er meine, da ist er. Jetzt pass auf. Hi! Hi, Moment, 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 da ist er. Um Gottes Willen. Da unten ist er. Ich präsentiere. Grüß euch, Vollbier Squad, gut, dass ich da bin. Da hat er recht, da hat er recht, gut, dass er da ist. Ja, dann darf ich sagen, ja. Ich hab übrigens grad festgestellt, ich war so allein in meiner Call of Duty Lobby und dann haben sich drei Leute reingeschlichen und die haben die ganze Zeit geschmatzt und ich hab die ganze Zeit gedacht, Alter, wer zur Hölle redet denn da? Hab ich nicht kapiert, hab ich nicht kapiert. Da waren einfach irgendwelche fremde Leute drin. Kriegen wir schon. So, jetzt da frag ich mich schon wieder, wie sind die da reingekommen? Wie geht das? Ja, Auto-Join. Das war vielleicht keine so gute Idee. Ah ja, das kriegen wir schon. Wer als erstes herin ist, hat gewonnen. Jetzt pass ich mal Obacht. Ich darf jetzt sagen, jetzt starten wir einfach einmal das Spiel. Und dann würfelt man da irgendeinen Sauhaufen zusammen. Oh je. Und dann hoffe ich erst einmal, ab in den Chat. Könnt ihr ihn sauber hören? Ist das okay so? Ja, genau. Hört's mich überhaupt? Ist das in Ordnung? Freilich schreiben's. Ah, einwandfrei. Also zumindest mal, passt, passt, passt. Wenn der Ton, hört man, hört man, ja, passt. Das wollte ich hören. So ist recht. So. Als Kotzerl ein bissel drucken. Das hab ich wieder übersehen. Vor lauter Dummschmatz vorher hab ich wieder übersehen. Das ist die Vorbereitung. Ich muss jetzt aber dein Video Bulldog, merci, Eisenbussel, merci. Hört jetzt auf mit der Donaterei, weil ich mich sonst gar nicht mehr auskenne. Ich kann nicht auf den Chat, auf Donations, auf ihn und auf alles aufpassen. Leute, chillt's mal eine Knirschheim. Dankeschön an der Stelle. I'm serious. Vielen herzlichen Dank. Bin schon da, bin schon da, bin schon da. Spiel starten noch. Ich weiß nicht, was das Spiel für Probleme hat. Das dauert irgendwie eine Dreiviertelstunde, bis da mal das Spiel aufgeht. Das ist ja doof. Mister Patman, merci dir. Stream schauen, nebenbei Monatsabrechnung machen. Grüßt Conny, die Radlerzuzlerin. Arbeitszwack. Arbeitszwack. Ein Radler hast du verloren. Ein Radler hast du verloren. Außer es hat 45 Grad im Schatten, dann ist es okay. Und es steht Gösser drauf, dann ist es auch okay. Ah ja, Spiel starten war es gleich. Ja, jetzt pass ich mal Obacht. Jetzt schauen wir da mal, geht da was. Warum ist denn da oben schon wieder so ein komisches weißes Fleckerl? Ich weiß es ja nicht. Hörst du mich noch? Ja, ich hör, ja, alles gut, alles gut. Das ist das Einzige, was mich ein bisschen nervt, ist, ich seh nämlich einfach nicht, ob mein Mikrofon an ist oder nicht. Das ist das Einzige, was mich ein bisschen stört, aber ansonsten ist alles gut. Jetzt schau mal, ob du mir joinen kannst. Das war vorweg gleich einmal eine Sache. Und dann geh ich ja nimmer aus der Party raus. Ja, load, load, load. Ist so einmal nebenbei, wir haben ein einziges Mal gespielt. Wann war das? Ich glaube am Samstag vor einer Woche oder so. Oder vor 2 Wochen. Kann man das spielen, ne? Ja, so mittelmäßig. Also, ich bin sagenhaft Level 4, also ich hab schon ziemlich viel Zeit investiert. Ich war schon ein bissel länger drin. Ich hab probiert, dass ich den Multiplayer geil find, aber ich tu mich so hart. Ich tu mich so hart. Ja, the same here. Same here. Ich weiß nicht. Ich hab das Gefühl, ich bin zu dumm für das. Also entweder, ich hab keine Ahnung. Das ist ja, mir wern wir alt. Wobei ich weit älter bin wie du. Der Zauber, der alte Mann. So, der Lord Nikon ist herin. Du bist nicht der Lord Nikon, glaub ich. Nein, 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 nein. Ich komm jetzt einfach mal. Wat, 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 wat? Schneller Einstieg, da bin ich doch. Schnell, schnell. Das muss der schnellste Einstieg der Welt werden. Da ist er. So, jetzt haben wir noch einen Platz frei. So, Hansel, Alter. Das ist jetzt schon Level 33. Das gibt's ja nicht. Hansel, chill deine Kniescheiben, merci dir, Alter. Ich will, Servus, Birger, muss ich auch mal sagen, bester YouTuber. Das ist zu übertrieben und du weißt es. Und die 22 Euro sind auch zu übertrieben. Extreme Rider, Herr Schulz, der Achatz, der Hirsinger, der Benibo, der Petman, der Eisenwurzler. Alle. Dankeschön. Ich kann jetzt nimmer aufpassen. Bitte. So, was geht ab? Chillt's. Wo sind wir? So, jetzt passt Obacht. Wer das, ich hab's euch eh schon geschrieben, jetzt passt Obacht. Wir haben noch einen Platz frei. Der Lord Nikon, ich weiß nicht, wer der Lord Nikon ist, ich sag jetzt einfach mal Hallo. Hallo Lord Nikon, kannst du ingame schmatzen? Das war eine unfassbar krasse Sache, Alter. Schauen wir mal, was er sagt. Ansonsten kann jetzt noch jemand joinen. In der Zwischenzeit könnt ihr mir ingame Freundesanfragen schicken. Mein Name, Birger. Posteingang, ah ja, Anfragen sind eh schon wieder voll. Alles klar. Dann nimm ich jetzt einfach mal Adresse? Oberer Stadtplatz 2. Ja. Das, glaub ich, ist Polizei. Fahrt's da ja nicht hin, Idioten. So, jetzt pass auf, ich nehm jetzt einfach mal an jeden Hans Wurscht noch, den ich find. Vielleicht hast du die Lobby im Auge. Wenn's voll ist, ja, dann fangen wir einfach an. Ich hab alles im Griff, es ist noch keiner da. Der Lord Nikon hat anscheinend kein Headset. Warte mal. Hallo, Lord Nikon. Das wird die größte planlose Scheiße, die wir jemals gesehen haben. So, ja, Alter, er hat einen Clan-Tag, der muss so eins haben. Auf alle Fälle hören wir uns da doppelt. Ja, ist wurscht, wird schon irgendwie in Chaos ausarten. Dann sollen sie uns halt nicht hören. Die werden uns schon carryen, ne? Alter, Level 33 und Level 55, get a life. Sag ich dir bloß. Get a life. Wir sind die, die wo immer revived werden sollen. Also, es geht nur um uns zwei da, ja? Mister Lord Nikon, Mister BXM, ihr carryt uns. Ja? Ja. Birger, Mucke ist viel zu laut, heißt's. Ja, jetzt scheißt dir mal nicht in die Hosen, Alter. Das geht schon. Sind wir überhaupt im richtigen? Ja, Zombies, passt. Ich drück jetzt einfach Dead Ops Arcade und dann die Maschine endlos. Mach aber ja nicht das eine, der Kack da, das von oben. Ah ja, das, was haben sie sich denn da dabei gedacht? Das haben wir letztes Mal schon festgestellt, gell? Servus. Ja. Oh, habe die Ehre. Hallo, hallo. Umgefallen, vor lauter. Umgefallen. Er ist einfach umgefallen. Ich darf jetzt einfach mal sagen, wir starten jetzt da. Spielstart in acht. Servus. Ja, wir können dich hören. Perfekt. Einwandfrei. Einbahnfrei. So, wer hat jetzt die schlechteste Grafikkarte? So. Es wird jetzt das absolute Chaos. Hast du mittlerweile eigentlich rausgefunden, was man überhaupt tun muss? Nein, das hast du noch vorher gemacht. Nein. Schau, ja, also, hab ich mich jemals auf einen Stream vorbereitet? Das, was wir heute vorbereitet haben mit deiner Cam, das war die meiste Vorbereitung, mehr Vorbereitung wie im ganzen Jahr. Ich nehm jetzt Pumpgun. Die Pumpgun ist gut. Pumpgun, Alter. Brauchst was vollautomatisch. Warum steht denn da eigentlich bei mir, warum ist der Greenscreen kaputt? Greenscreen. Erreiche Einrichtung Alpha. Nein, bei mir ist der Greenscreen kaputt. Einsatzteam, hier hat alles angefangen. Webcam, das passt. Suchen wir ein paar Antworten. Okay, jetzt pass ich mal auf. So, ich hab gefühlt 4 Frames. Gefühlt. Ja. Und, aber ich hab eine Pumpgun. Die muss gegangen. Oh ja, das gefällt mir gut. Hallo. Kannst du mal was da schon ansammeln? Bist du am Zaun? So, was sind die anderen zwei? Die anderen zwei haben einen Schlaganfall. Wieso? Was? Rudi! Rudi, du musst schon, du musst schon! So. Was ist da kaputt? Fleischfresser neutralisiert. Hey, das war meiner. Stimmt meine Einschätzung, dass dieser Ort eine Art geheimes, fieses Wissenschaftsprojekt der Nazis war? Ja, ja, doch. Korrekt. Verzeih dir. Und es geschieht wieder. Die Ausbrüche, die wir erleben, können hierher zurückverfolgt werden. Findet einen Weg hinein, Team. Audio overdrehen. Audio, Gesamtlautstärke machen wir jetzt einmal 70 Prozent. Nein, machen wir 65. Du machst das, ich tu dabei aufräumen. Ich rotz da ein bisschen in der Weltgeschichte umeinander, das muss schon gehen. Was ist da los? Was haben wir da? Den tun wir weg. Das ist Digga, kannst du vielleicht nicht immer vor meiner Rübe erscheinen? Aber vor ihrer Rübe ist der beste Platz, hab ich gehört. Ja, super, von meiner Rübe. Die Kills klauen, so nicht, so nicht. Also ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung, was wir da müssen. Da erscheinen irgendwo solche Aufgaben und die ganze Zombies und alles, was ich tue, werde ich einfach ins Zombieviech einrotzen. Mehr tue ich nicht. Ich geb einfach Geld aus. So. Das ist auch ein guter Plan. Das ist auch ein guter Plan. Ist ja da ist MP5 an der Wand, die kannst du nehmen, ich hab zu wenig Geld. 1250, wo steht überhaupt mein Geld? Ich kenn mich keinen Stecker mehr aus, hinter mir. Ich hab 150. Nein, ich hab 1500. Der Herr Birger kennt sich mit dem Geld nicht aus. Ich hau mich weg. Ah! Der Donation hat's zusammen, aber ja, ja. Den kannst du haben. Oh, Scheiße! Kann ich das da freikaufen? Das kann ich freikaufen. Das ist gut. Das ist gut. Ich hab keine Ahnung, ob das was bringt oder nicht, aber. Kaufst du hier ein, weißt du? Ich hab keine Ahnung. Ich raum dabei den Hof auf. Aber ich brauch 2000 Geld für die Autopumpgun. Das ist was, auf was ich auf alle Fälle. Wo bist denn du überhaupt? Das ist der Lord Nico. Ich bin draußen und mach die ganzen Zombies hier, ihr Deppen. Mehr Zombies. Das ist auf alle Fälle Zeit für Zerpimmelung. Massive Zerpimmelung! Oh, Scheiße. So, jetzt pass ich mal Obacht. Ich komm jetzt nach zu euch. Haben da draußen noch wen? Ich seh keinen. So, MP. Warum hab ich so, weil ich hab so wenig Frames, Alter. Ich hab so wenig, das ruckelt schon ein wenig, muss ich sagen. Oder? Ich glaub, du hast so oft How to Schleudern angeschaut. Machen wir die Tops allein. Das war Danny, merci dir. Wieso meine ich merci, Bernie, wer merci, eine Ruhe ist. Ich muss da Zombies zerpimmeln. Wie soll ich denn die Zombies zerpimmeln, wenn ich die ganze Zeit mit Geld angeschissen werde? Ja, dafür bin ja ich da. Ich mach die Drecksarbeit quasi. Also ich stell mich einfach da so her, laber ein wenig gescheit daher und dann gelangt das überall hin. Und so. Die anderen zwei machen das, weil wir sind ja dermaßen scheiße. Schau dir mal das Scoreboard an. Eliminierungen, 12. Scheiße. 12, ja, so schlecht haben wir gar nicht dabei. Tu dich mir nicht an, ich hab schon einen Haufen Geld ausgegeben. Aber ich find halt einfach keine Zombies, weil die anderen, ich weiß nicht, was die dun, der Lord Nikon eskaliert mir ein bisschen zu stark. Mister Nikon? So nicht, gell? Wie viel Geld hab ich? 470. Wo steht denn da eigentlich, wann die nächste Welle Zombies kommt? Das tät mich mal interessieren. Oben rechts sind doch so Stricherle. Ach, das ist Runde 4 quasi. Ja. Jetzt pass auf. Feind hat's hinter sich. Alter, der schreckt mich nicht so an! Fix! Da kommt noch einer rum. Und der mit dem gleich weg und den der auch gleich noch weg und dann klauen wir da ein wenig Geld zusammen und dann. Was ist das? Da ist eine Atombombe. Ich hab keine Ahnung. Da ist eine Mini-Atombombe in die Luft gegangen. Ich weiß nicht, was der Plan ist. Was ist der Plan? Wie viel Geld haben wir? 1400 hab ich. Wo müssen wir eigentlich hin? In den Tunnel rein. Oh, hallo. Das ist ja das, was wir letztes Mal noch, so weit haben wir letztes Mal auch gekommen. Das weiß ich noch. Aber mehr weiß ich schon nicht mehr. Oh. Den Transformationen dieser Kreaturen nach experimentierten die Nazis mit Mächten, die sie nicht wirklich verstanden. Ja. Wie gut, dass die Omega-Gruppe da weitermachte, wo sie aufgehört haben. Ich habe keine Essenz, Mister B. Arschlöcher. I got no essence. Wir müssen rausfinden, wie wir das gerade biegen. Den Strom einschalten. Da kommen Zombies rein. Die haben gut, die haben gut weiter. Du hast jetzt Pause. Gute Geldquelle. Da, gib ihm, gib ihm, ja. Ah! Gibt's was Schöneres wie Nazi-Zombies ins Fressbrett ballern? Ich glaub nicht. Bonuspunkte. Uh, Bonuspunkte. Ich hab keine Ahnung, aber Bonuspunkte haben mit Sicherheit gut. Jetzt kommen wir wieder zu mir. Oh, Scheiße, die laufen ohne Kopf auch weiter. Ah! Wo seid's denn hier? Ich bin doch allein im Keller herunter. Warum bin ich immer allein im Keller? Wie, du bist im Keller? Ich bin im Keller, ich bin in so einem komischen Bunker. Ja, genau da. Ah, kommt mal alle in den Keller. Alle in den Keller! Glaubt's die zwei Pro-Gamer, im Keller ist was los. Trust me. Trust me. Wer das aufkaufen? Was, wir haben was aufkaufen? Also aufkaufen. Moment, ich kauf, du, ich kauf auf. Wholesale, Alter. Das hab nicht ich gekauft jetzt. Achtung! Hau bloß ab mit dem Scheiß. Haben wir schon wieder im Horror-Oktober. Das kannst du aber schnell vergessen, Alter. Boah, da kommen sie alle. Fünffresser am Boden. Ich seh gar nichts. Oh, Alter, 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 oh mein Gott, wo kommen wir? 1800? Weg! Oh, ich bin gleich hin. Oh, Alter, ich bin wirklich gleich hin. Wo hat's die alle? Wo bist denn du? Ich weiß nicht, oh mein Gott! Wart, wart. Ich komm schon, ich komm schon. Nachladen. Ja, Alter. Ah, zu viel! Ich lieg gleich am Boden! Schieß einfach rein, Alter! Alter, Alter, was war denn das jetzt wieder? Aimbot. So. War der Teilchenbeschleuniger. Was passiert denn jetzt? Jetzt müssen wir Pack-a-Punch-Teil finden, beziehungsweise Portal finden, Nightmare zum Holen. Ich hätte mal gesagt, ganz intuitiv hinten, oder? Nein, oder? Da ist ein Hacki, das ist nicht, das ist meins. Hacki. Was ich da? Ich hab keine Ahnung, was ich da soll, Alter. Ich lauf einfach mal da. Ja, Alter, what the fuck is that, man? Digga, schau doch nicht so! Da kommen sie runter, die explodieren! Was soll ich machen? Er schreibt mir da. Dodel. Ruhig. Ich bin überfordert, ich bin überfordert. Ich mach's kurz, ich bin überfordert. Wie geht's euch so? Da steht irgendwo. Jetzt passiert wieder was. Wie kimmen da eini, wie kimmen da oben? Ich hab keine Ahnung, was. Ich weiß nicht, was passiert! Jetzt ist. Ich weiß einfach nicht, was passiert, Alter. Ich hab immer noch dieselbe Scheißdrecksschrotflinte vom Anfang und 6600 Geld. Ich nemm jetzt einmal das. Ich hab fünf Schuss. Durch das Portal gegangen. Du hast fünf Schuss. Das Ja! Mal was Neues. Eher mittelmäßig viel. Ich hab keine Ahnung, wo ich bin. Das ist semi-optimal jetzt. Warte mal, da ist irgendwas an der Wand. Da ist auf alle Fälle Geld. Oh. Und dann hab ich keine Ahnung, da ist ein lila Pfeil, der mir zeigt, wo ich hin muss wahrscheinlich, oder? Ah, da schaut's doch gut aus. Hallo? Oh! Ich hab jetzt grad einen Hund abgeschossen. Ist das überhaupt vertretbar? Also, so wie der Hund beieinander ist, ist das auf alle Fälle vertretbar, oder? Ja, weiß ich nicht. Vielleicht schaut einer von PETA ab. Den kann man, Ah, was ist das denn? Den kann man schon mal wegtun. Schau dir doch den Eiterbatzen an. Das hast jetzt du gesagt. Wenn das nicht eine AWP ist, die leist ich mir doch. Damit kenne ich mich aus. Was haben wir da? Oh ja, die dauert überhaupt nicht lang zum Anlegen. Good job, Birger, das hat sich richtig rentiert. Was ist das? Pack-a-Punch? Was ist das? Pack-a-Punch? Ich brauch 2000 Dollar. Hab ich nicht. Hab ich nicht. Ich weiß nicht, ob er Geld droppen kann. Ich glaub nicht. Die Waffe und draußen, dann kannst du dann draufhauen. Oh, Scheiße. Ich hab kein Wort verstanden. Hat irgendjemand irgendwas verstanden? Ich hab kein Wort verstanden. Oder was da? Weil du immer so plärrst. Ah, gib mir aber, das ist ganz was Neues. Der Birger schreit umeinander. Ich hab a Pumpgun, Gott sei Dank, Mann. Gibt's a Pumpgun? Maximale Munition. Bei mir steht maximale Muni. Jetzt hat's meine Kamera irgendwas. Und ich bin in das schwarze Loch eingefallen, hab ich das Gefühl. Alter, da tanzen Zombies. Hey! Jetzt hätt ich's fast gesagt. Was ist das, Alter? Das ist doch das eine Meme da. Oder? Das ist von Visage. Na! Digga, Rage Quit. Warum tanzen die alle? Alles ist gut. Das ist Easter Egg. Ach, der Coffin Dance ist das. Natürlich ist der Coffin Dance. Was ist jetzt? Haben wir's jetzt durchgeschafft, oder wie verstehe ich das? Das kann nicht sein. Ich bin ein Vollidiot. Ich hab mir AWP gekauft. Das ist ganz gut. Scharfschützengewehr ist ganz gut. Scharfschützengewehr bringt's voll. Vor allem, wenn 18 Viecher gleichzeitig kommen. Ah, das wird gut. Da unten kann ich da was kaufen, kann ich da was kaufen? Da kaufe ich doch lieber das. Kostet die Scheiße. Dawn of the Dead hast du gesehen, oder? Ja, sicherlich. Der mit der Scharfschützengewehr, der verreckt. Nur so. Da hat er recht. Und der hat auch lange Haare. Jetzt geht's weiter. Das sind Sachen, die mag ich gern. Was haben wir da? Ich weiß gar nicht, was ich da alles zusammenklaub. Hat jemand irgendeine anständige Waffe für mich? Das war voll super. Ihr sollt nichts zusammenklauben, ihr sollt die Zombies abschießen. Die kommen von der dritten da oben. Irgendjemand hat mir Granaten ins Gesicht geworfen. Das wird ein gewisser Zombie gewesen sein. Können Zombies Granaten schmeißen? Das wird aber nicht mehr geworden, gell? Die haben sich Stacheldraht rumgebunden, was können die nicht? Die wahren Pro-Gamer sind Zombies in dem Spiel. Können nicht einmal Hosentrager richten. Fix, verpiss dich! Alter. Das war gar nicht so uneng. Jetzt war Scheiße. Bonuspunkte. Bonuspunkte schon wieder. Also ich weiß nicht, Wie kann man sowas triggern, dieses, was da immer kommt? Atombomben und so. Ich glaub, das droppen Zombies und dann musst du durchlaufen und dann, glaub ich, passiert, was halt da liegt. Glaub ich, aber ich schmatz auch bloß gescheit daher. Da hinten guckt noch ein Zombie umeinander. Die sehen genau. Wo ist denn nochmal der Upgrade-Kasten? Unten ist die Waffen, die brauch ich. Das ist meine wieder. Guck mal, das hier. Passiert wieder irgendwas? Sag ich niemals nein. Weiß irgendjemand, was da passiert? Ich weiß es nicht, Alter. Oh, die schaut gut aus. Die schaut gut aus. Ich hätt auch gerne so eine Autopumpgun, die draußen war. Ich weiß nicht, Pack-a-Punch, verbessere Waffen und wende Munitionsmodifikation. Ja, ja, wo bist du? Wo ist das? Das komische Strahlenteil mitten in der Mitte. Ah ja, hab's. Ich kann immer noch, doch, jetzt. Waffe verbessern. Na, tote Leistung. Das kostet 5000. Ich hab keine 5000, ich kauf die ganze Zeit irgendwelche Waffen. Alter, da kommt der Dicke, Alter, da kommt der Dicke. Oi, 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 oi. Alter! Mir werfen Granaten ins Gesicht! Semtex raus! Der ist immun! Semtex raus! Semtex! Semtex ins Gesicht! Alter, kommt der Zombies auch noch. Bist du. Alter, Vater! Ich bin am Boden! Wo, wo, wo? Ich weiß nicht, in ganz viel Viecher drin. Ich bin am Boden. Alter, Vater. Ich hab nicht gewusst, was passiert. Alter, was is denn da, Alter? Da is unfassbar viel Hirnbrei. Ich bin am, Alter, am Boden. Ja, das kam jetzt unerwartet. Was ist da jetzt passiert? Das kam unerwartet. Ich hab einen eigenartigen Ständer, aber Das ist der Weird Times Ständer. Ja. Wer kennt. Oh, ich bin aufgeklappt, ich bin aufgeklappt von irgendjemandem, irgendjemand revive me. Jetzt haben wir wieder, jetzt haben wir wieder ein Portal, Alter. Wieder. Ey, ich lieg noch am Boden. Hallo! Du liegst noch am Boden, ich komm. Ich bin noch am Verbluten. Am Verbluten. Ich kann aber noch schießen, kann noch schießen, kann noch schießen. Stationen erschaffen, um die Warte. Insta-Kill? Ich weiß nicht, was der Insta-Kill kann, aber. Jetzt aber. Jetzt hau ab! Oh ja. Also, das war jetzt sehr knapp. Jetzt es ist wieder so beschissen finster, Alter, dass ich nix seh. Ich hätt gern die Autopumpgun, Mann. Ja, wenn nicht die ganze Zeit irgendwie. Wo spawnen denn die alle? Ja, ich kenn mich überhaupt nimmer aus da, Alter. Ich kenn mich kein Stecker nicht aus. RGB-Beleuchtung. Ja, da kriegst du. Epileppi-Mann darfst du dann nicht sein, was das ist zweimal. Doppelte Punkte. Wenn man halt wenigstens einmal gesagt kriegt, was wir machen müssen. Ich hab wieder also keine Ahnung. Da blinkt's auf alle Fälle ganz brutal lila, ich glaub, da ist gut. Ich geh jetzt einmal da hin, wo der Pfeil hinzeigt. Da ist ein einsamer und verlassener Zombie, der ist völlig geistig verwirrt. Da ist, ich hab ihm in den Arsch eingeschossen, zur Sicherheit. Ich hab jetzt so ein Arcade-Ding hab ich gewonnen. Arcade-Ding gewonnen? Ja, das ist so, keine Ahnung, schaut aus wie so ein Gamble-Automat. Oh, da kann man Rüstung kaufen, schön. Ja, ja. Für 1000, wieso kann ich die nicht kaufen? Wo sind alle? Alle? Wir haben neue Befehle vom Direktor. Ah, ja. Wir sollen den Dimensionsriss schließen, um die Ausbreitung zu verhindern. Mister Nick, Vorschläge? Carry me. Ich glaube, eine vollständige Deaktivierung des Teilchenbeschleunigers könnte die Verbindung beider Realitäten trennen. Nur Da draußen war die Autopumpgun, ich weiß genau. Langsam macht mir Pump. Jetzt bitte versuchen, kurz mal zum Sterben. Ich hab keine Ahnung, was das ist. Einfach, einfach. Ja, sorry. Wo haben wir denn jetzt wieder? Jetzt ist alles blau. Ich mag die Autopumpgun. Wo seid ihr? Ich bin jetzt in irgendeinem Raum, wo keiner. Ey, das ist voll nicht geil. Nein. Alter. Warum sind die so stark? Ich renn einfach weg. Oh, jetzt kommt so ein fetter Zombie auch noch. Ich dreh mich weg. Uah. Ich verreck da unten. Wo bist denn du? Da, wo wir am Anfang waren. Da, wo wir ganz am Anfang waren. Ja, da, wo halt der Dicke. Wir werfen dem was auf. Ich hab nichts zum Werfen. Leute, ich lieg am Boden und ja, ja, ja. Seh ich das irgendwo? Seh ich das mir? Ah. Geschmackig. Die Zombies werden voll schnell. Warum mein Spiel so ruckelt, tät mich interessieren. Der Zombie ist gerade durch die Decken geglitscht. Was war da los? Werden jetzt bloß noch Headshots austeilt. Jetzt ist Headshots only time. Das heißt, Wie kann das sein? Warte mal, ich hab so, was war das jetzt? Ich schieß ein wenig umeinander. Weiß irgendjemand, was wir tun müssen? Alter, der schreckt mich ein wenig, Nazi-Wichser. Ja, was werden wir wohl da müssen? Zombies abholen. Wahrscheinlich. Ich geh jetzt mal nochmal vor die Haustür. Vielleicht war da irgendwas. Meilenstein erreicht. Was war jetzt? Was hat Die ersten Ergebnisse sind, vorsichtig, Volle Munition. Da ist ein Geist, Alter. Die Entfernung der exoelementaren Kontaminierung aus Ihrer Hirnmasse hat einige höhere Funktionen verbessert und Ihre Gewaltausbrüche reduziert. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Aber diese Männer sind noch Da kommt schon wieder Zombies. An der Stelle mal nebenbei. Rufus, Seitsching, Wurzelsepp, Dani, Waiso, Matt, Mister Bernie, Mister Parker, gebe ich merci. Ah! Dankeschön, Leute. Ja, ich bin gerade ein bisschen überfordert. Danke. Eine ins Viech. Ich kenn bloß ein eine. Und das ist eine ins Viech. Haben wir Granaten für die Zipfel da oben? Nein, haben wir nicht. Ah, was? Wer? Hinter mir. Schon wieder, ich hab keine Ahnung, was passiert, Alter. Ich hab keine Ahnung. Nein, du Arsch. Ja. Kann das sein, dass die viel aushalten? Kann das sein? Ei, wir eine im Popo. Oh, Scheiße. Raptor 1 hat ein offenes Fenster zur Evakuierung, Einsatzteam. Fordern Sie an, wenn ihr das ausfüllt. Muss nachladen, muss nachladen. Gibt's irgendeinen Perk, wo man schneller nachlädt? Das ist das traurigste Trauerspiel der Welt. Das darf's geben, wenn man sich auskennen kann, wahrscheinlich. Aber Wahrscheinlich, dass das kommt, ja, das stimmt. Andere dann und so. Wart einmal, ich mach einmal die Barriere. Hat's ja auch noch gegeben. Oh. Hallo! Ah! Wegpunkt markiert. Wo is er denn? Leute, ihr müsst doch auf mich aufpassen, wenn ich Barrieren baue. Barrieren baut ihr. Niemand hat die Absicht. Niemand hat die Absicht, eine Barriere zu bauen. Was ist denn da eigentlich? Wieso kommen die nicht auf mich? Oh, da kommen die auf mich schon hin. Irgendwer verliert grad Energie. Birger, guck mal, da. Da geht er her. Wo geh ich her? Wo muss ich hin? Sag mal, wo ich hin muss. Auf jeden Fall mal zusammenbleiben. Nein, was kann man da so tun? Wart, wart, wir müssen zum Mate runter. Ich brauch einmal Immun. Das ist eine gute Immun. Gute Immun, beste Immun. Kaufen wir gleich nochmal Immun. So. Zum Mate runter. Wo, wo, wo? Ich glaub, ich hab's gesehen. Ich glaub, da ist schon wieder so ein Portal. So ein komisches schwarzes Loch, keine Ahnung, kenn mich nicht aus. Ich bin jetzt auch da. Ha, wo seid ihr? Wo seid ihr? Wo seid ihr? Wo seid ihr? Warte auf mich! Du sollst keine Barrieren bauen! Genau. Wenigstens einer, was für Sicherheit sorgt. Was ist das da? Was kann ich da tun? Getränk für schnelleres Nachladen. Oh! Nein! Ich komm nicht aus Ingolstadt! Ich hab keine Essenz nicht. Ich hab keine Essenz. Kinder, ich hab keine Essenz. Ich muss noch ein paar Zombies hätten und ins Fressbrett ballern. Jetzt mal ein paar Zombies her. Jetzt mal da ein paar Zombies her jetzt. Damit da nichts passiert. Ich glaub, da kommen wieder so abgefuckte Hund, oder? Kann das sein? Ja, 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 ja. Ja, da kotzt jemand unten meiner Pumpe rein, das passt ihm schon. Jetzt sind wir wieder in einem schwarzen Loch drin, kein Mensch weiß warum, Alter. Ich hab keine Ahnung, wie lang dauert's nicht, dann zapp ich die. Zombiehund, Zombiehund, Zombiehund! Gas! Zombiehund und Gas! So ist, was ich Warte mal, ich bring einen ganzen Zombie. Alter, da geht's zu wie im verkackten Affenstall. Oh, ich lieg schon wieder. Ich komm. Ich komm. Oh, ich bin so schlecht. Ich komm doch nicht. Alter, Maul halten. Mistviecher. Da kommt schon wieder der dicke Zombie. Wo? Wo? Headshot. Ich hab mir den Hackel eingesteckt. Der Hackel! Der Hackel rettet! Hey. Ich hab Granaten, ich hab Granaten, wo will ich die Granaten hin? Ich wirf's weg. Boah, leck, das war knapp. Jetzt hätt ich mich fast selber in die Luft gesprengt. Ah, Birger, wo ich grad steh. Hallo? Hier? Wo steh? Ja, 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 stimmt, stimmt, stimmt. Schneller nachladen. Das ist gut. Nein, nein, das ist Tempo-Cola, da kann man schneller nachladen, steht dort. Ja, genau, schneller nachladen. Tempo-Cola, Tempo-Cola. Wie lang? Forever? War jetzt nicht direkt im Pipe. Hashtag Zerpimmelung, ab in den Chat! Ich hab doch keine Ahnung, was ich da tue! Oh Gott, schon wieder die dicke Zombies, ey. Geh weg! Au! Alter, hat mir der die gegeben. Ich bin mir nicht sicher, ob mein Mikrofon ist. Es tut mir so leid. Oh, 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 da kommt schon wieder der Hurensohn. Wir probieren's, wir probieren's. Oh Gott, ich lieg schon am Boden. Das sieht aus, als wäre es speziell für die Untoten gebaut worden. Aber warum? Um ihre Hirnfunktion wiederherzustellen. Vielleicht, wenn man die klügeren Kreaturen erschafft. Ich muss mich konzentrieren. Ich muss mich konzentrieren. Da ist schon wieder irgendein. Nein, hat sich schon erledigt mit Konzentrieren. Jetzt mach ich Schau, unterm Sterben, eigentlich unterm Sterben zu. Toll. Mein Gott, bis dahin in Call of Duty, Alter. Lieber, da krieg ich schon wieder Krebs und AIDS im Kopf, bevor überhaupt das Spiel losgeht. Haben da zwei fette Zombies da? Ah, okay. Das erklärt einiges. Oh Gott. So, ich hab absolut keine Ahnung, was da passiert. Lord Nikon, du musst uns alle retten. So, an der Stelle mal, ich hoffe, das Chaos ist nicht, ich kenn mich keinen Stecker aus, was da passiert. Ich kenn mich keinen Stecker nicht aus. Oh. Ja. Na ja. Zweiter. Ich mein, der Lord Nikon, der hat, glaub ich, schon ein, zwei Tage gespielt in seinem Leben. Und ich kenn mich keinen Stecker nicht aus, was da los ist. Ich sag nix dazu. Du warst auch dabei. Du hast Barrieren gebaut. Ich hab gute Barrieren gebaut. So, ich darf jetzt einfach vorschlagen, das machen wir jetzt nochmal. Übung. Oh, scheiße, Alter. Haben die im Chat vielleicht irgendwie einen Tipp für uns Profis? Hey, habt ihr ihn gehört? Die diskutieren grad, wo ich herkomm. Seid ihr nicht ganz sauber? Sag sie noch nicht, wo du herkommst. Aus dem Zipfel von meinem Vater. War klar, dass da irgendein Blödsinn kommt. Messer hernehmen. So, ja, Leute, beim nächsten Mal wird's besser. Das ist, wie kann ich jetzt wieder zurück? So, jetzt erst einmal merci fürs Mitspielen an dem BXM und an den Lord Nikon und fürs harte Carryen, Alter. Ich hoff, die hören mich. Hören mich die zwei? Ich bin mir nicht sicher, ob sie mich hören oder nicht. Aber ich werd euch, merci fürs Mitspielen. Hat Spaß gemacht. Ich hab zwar keine Ahnung, was wir wieder da haben, aber merci fürs Carryen. Ah, wichtig, Alter. So, jetzt pass ich Obacht. Ich tu euch jetzt zwei aus, nimm nei in Weizen und die ersten zwei, die herin han, die han drin. Verstehst mich? Ich glaub, nein, nicht starten! Nix, Spiel beginnt! Du musst mir nochmal joinen. Du musst mir nochmal joinen. Jede Runde kommen andere zwei rein. Jede Runde rein. Felix! Hi, kannst du mal auf das Lied Dirndl-Weed von Saftic reagieren? Deine Meinung tät mich echt interessieren. Ja, da bin ich nicht über 10 Sekunden rausgekommen, weil Party ist voll. Ihr seid ja gut. Was, bei mir? Jetzt. Muss schon gehen. Ist er schon erinnert. Oh, der Bierpilz ist am Start. Der ist Level 100. Was geht mit dir verkehrt? Der hat nur ein bissel weniger Leben wie die anderen zwei miteinander gehabt. Junge, das ist, wie lange ist das draußen? Hallo? Alter, hab ich die Ehre miteinander. Ich bin Level 6. Ich bin auch gut. Servus. Habe die Ehre. Ich bin auch gut. Habe die Ehre. Ja, keine Ahnung, der haben wir nicht lange umeinander, oder? Gleich noch mehr Runden. Ich hab wieder keine Ahnung, aber wir rasieren jetzt einfach eine, das wird schon. Die Maschine endlos. So, zumindest weiß ich jetzt auf alle Fälle schon einmal, dass die Auto-Pumpgun ist ganz geil. Man kann schneller nachladen, das ist echt wichtig am Schluss. Und dann muss ich jetzt vielleicht einmal noch schnell in die Einstellungen bei der Grafik irgendwie ein wenig runterstellen, weil ganz ehrlich, bei mir ruckelt das, dass du ein Schlagerl kriegst. Texturqualität, Modelqualität, keine Ahnung, was das, das hilft mir nicht weiter da. Ein Shotgun-Gerhard muss ich anrufen, ja. Das war ja unfair. Ja, das stimmt, wenn der Shotgun-Gerhard auch noch mitspielt, dann brauchen wir gar nicht anfangen. Das ist keine Herausforderung. Das war beschissen, das war beschissen. Das war beschissen. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. 3:2 hab ich. Von was denn? Vom zu fest im Kaffee umrühren. Ja, und vom Maus nach links und rechts. So. Hey. Ja! Her mit der Pumpgun. Eingerotzt in die Viecher. Achso, wir sind ja schon drin. Ja, ich hab jetzt früher auf den Chat geschaut. Du musst Kaffee immer am Limit saufen, Alter. Habt ihr jetzt schon rausgekriegt, wo ich herkomme? Fixdepp. Oh, als tät man das nicht hören. Das wollt ich eigentlich vorher schon sagen, als tät man nicht hören, wo du herkommst. Ja, das ist, wenn man sich doch ein wenig auskennt, das hört man doch. So, wurscht, Orne oder Orna schreibt auf alle Fälle, das ist nicht Grafik, das sind Server. Dass das so ruckelt. Aber bei mir ruckelt's nicht. Also bei mir ruckelt's wie Sau. Hier hat alles Also was heißt ruckeln? Das ist Jammern auf hohem Niveau, aber mir kommt's halt vor, als tät ich mit 30 Frames spielen. Das ist ja totaler Kalter. 30 Frames? Das ist doch gut. Mehr als genug. So, jetzt wird einmal sauber einrasiert da. Mal halbschariges Pro-Game auspackeln da. Nur noch Headshots, mag ich sehen. Warum hab ich Visier mehr drauf? Was ist? Aber angesichts der Experimente, die hier durchgeführt wurden, hätte ich... Ah, scheiße, ich hab meine Klasse wieder zurückgesetzt. Er hätte vergraben bleiben sollen, Dr. Press F for respect. Team, findet den Eingang der Anlage. Scheiße. Oh, da grabt einer von der Erde raus. Das seh ich aber gar nicht gern, gell? Wo kommt der Rest? Jetzt haben wir da ein paar Zombies. Nee, ich brauch Kohlen. Da sind sie alle. Da schauen die. Da, du bist gut weiter, du bist gut weiter, du auch. Sehr schön. Was hat denn der für ein Problem da? Wieso haut der? Lass die Fenster in Ruhe. Kriegt man jetzt für kritische Abschüsse extra Punkte schon, normalerweise, wenn's halt gute. Keine Ahnung. Hab ich mir kein Ding gemacht. Das war der schlechteste Headshot, den ich jemals angesetzt hab. Immerhin einer. Ich mach jetzt einmal die, nein, ich kann die Bomben nicht machen. So, wie viel Geld hab ich? 1715. Ja, das klang fürs Erste. Ich muss bloß da aussehen und die Autoshotgun kaufen, dann ist es eine gmade Wies. Wo seid jetzt ihr da reingegangen? Ich hab keine Ahnung, da glaub ich, war vorher auch schon offen. Wichtig, Barrieren bauen. Mehr Barrieren. Oh, da kommt ein Nazi-Safe. Oh. Da schießen wir lieber nochmal nach, damit nix passiert. Damit ihm da nix passiert. Wir müssen auf alle Fälle irgendwie aufi und dann außi. Ich hab keinen Sprengsatz. Ja, ich hab einen Sprengsatz, den hab ich hingepflanzt. Der Sprengsatz war größer wie ich selber. Wo ich den gehabt hab, mag ich gar nicht wissen. Da oben wieder Pflanzendünger gekauft. Ja. 14 Kilo. Was tun Sie mit dem? Ja, im Garten aussaan. Im Jemen. So, jetzt pass ich mal auf. Da, hä, da haben wir doch vorher nicht aufigangen, aber. Hey, Mister Bierpilz, der Zombie war meiner. Muss ein Ticken schneller sein. Ich bin schneller sein, hallo? Ich bau jetzt dei Barriere, weil du wieder nicht fertig gebracht hast. Ja, aber jetzt wieder schimpfen, jetzt wieder schimpfen. So, jetzt, wir haben vorher da aufi und dann hat man irgendwie außi können. Da hat man, kann man aufi. Oh, da gibt es Zombie. Ich hätt gerne eine andere Waffe, wenn das geht, Alter. Ich hab XM4 ohne irgendwas. Das ist scheiße. Ich weiß nicht mehr, was ein XM4 ist. Ein Maschinengewehr. Ja, alles klar. Oh Gott, oh Gott. Mann, der haut immer wieder die Ding ein. Das ist voll das Arschloch. Instakill. Jetzt hab ich's auch verstanden. Das ist quasi, ich glaub, wenn du ihn egal wie triffst. Ja, ja, ja. So ein One-Shot-Perk quasi. Ich glaube, ja. Wie kann man eigentlich seine Taschenlampe mal ausschalten? Weil die nerven. Wieder typischerweise auf F. Alt F4. Das geht über die Alt F4. So. Männer, wie kann man die Taschenlampen ein- und ausschalten? Oh, super. Das ist ja Verschwendung. Ist die Map. Sobald du unten den Strom angeschaltet hast. Vor allem, es laggt da so krass, wenn die schmatzen, Alter. Da krieg ich einen Vogel, krieg ich da. Versteh kein Wort nicht, aber. Versteh kein Wort nicht, aber. Also, ah, da muss ich wegspringen, schau hin. Ich tu vermitteln, das geht schon. Vermitteln? Infiziertenbedrohung beseitigt. Laggt bei dir das auch nicht, oder was, wenn sie schmatzen? Gar nicht. Bei mir voll, also muss ich noch einmal neu starten. Alter! Was hab ich jetzt für geile Wumme? Was ist denn jetzt passiert? Jetzt verbrennen sie draußen alle. Das war ich! Ja, da gibt's Standing Ovations. Ja, Sitting Ovations. Extra Punkte. Da haben wir jetzt schon draußen da einmal. Da, schau, da kommt er nicht. Nein, wegen meiner Barriere. Jeder schimpft, hey. Lass doch mal die Barriere Barriere sein. Niemand hat die Absicht, eine Barriere zu bauen. Oh, Autopumpgun-Zeit. Was kostet denn der Teufel? Kostet denn der Teufel? Gib mir her. Effektiv auf kurze Distanz. Effektiv auf kurze Distanz. Leck mich am Arsch, Alter. Das ist ein geiles Teil. Was lacht denn da so? Kotzen schon. Oh! Voll im Frett. Bierpilz. Der Bierpilz steht da mit Schlägern. Möchtest du Schlägern? Waren wir nicht vorher in so einem Keller unten? Raus, auf den Hof, wo das Flugzeug liegt, und guck mal hinten im Hof einer. Ich mein, jetzt hier das, bei mir ruckelt das wie Sau. Ach, Scheiße, stimmt. Genauso fühlt sich das Spiel. Schau mir das an. Das ist alles bloß flüssig. Was soll das darstellen, Alter? Stark. Ah, scheiße, wir müssen ja durch den Tunnel da vorne. Ja, ja, wir brauchen 1500, wir haben 1500. Du hast 1500. Gib ihm. Sau viel. Ich tu dabei Zombies. Ja, jetzt. Willkommen bei Projekt Endstation. Ich hab jetzt Die Türen verhalten sich sonst die Tür aufgemacht. Ja, genau. Es bereitet mir keine Freude, diesen Ort wieder zu besuchen. Ich habe Gerüchte über die Forschungen nach meiner Abreise gehört. Was ist jetzt passiert? Tor zur Hölle. Offenbar hat die Omega-Gruppe da weitergemacht, wo die Nazis aufgehört haben. Ah, geht ihm schon. Wir sollten den Strom einschalten. Bist du noch im Spiel? Ich bin noch im Spiel. Hallo? Hörst du mich? Hallo? Hörst du mich? Hallo? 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 Mister Birger? Warte mal. Jetzt muss ich schnell was tun. Was ist passiert? Hallo? Hörst du mich? Ja. Ja, dann passt's eh. Los geht's. Mich hat's aus dem Spiel geworfen. Die hat's aus dem Spiel geworfen. Das ist. Bin ich bei euch noch drin? Na, jetzt hat's eh gesagt. Jetzt bist du fort. Aber dann wird's uns nicht helfen, Alter. Dann werden wir nochmal anfangen müssen, fürcht ich. Leute, für Bierpils et cetera, das hilft jetzt net. Da müssen wir nochmal rausgehen. Hilft net. Schöne Grüße aus dem Nasser Fööss an Herrn Vollgerät heißt's. Vom Christoph, ja, 963. Fast richtig. Fast richtig, sagt er. So, jetzt müssen wir nochmal joinen, ne? Warte, ich geh mal da außer ohne Party. An die anderen zwei, merci fürs Mitspielen. Bussi aufs Nussi, aber es tut mir leid, ist abgekackt. Lobby auf privat stellen, dann ruckelt's nicht. Aha. Hörst du mich noch? Ja, ja, ich hör dich noch. Okay. Ich lies da auch grad ein bissel aus, dass wir alles komisch machen. Ja, mei. Das hilft eh net. Wie tut man das umstellen? Gewaltdarstellung, bla bla bla. Wie tut man das umstellen? Das ist einmal die Hauptfrage, wie man das auf privat stellt. Ich hab keine Ahnung. Das muss ja irgendwo da Konto und Netzwerk sein. Crossplay, Einstellungen, verbunden, moderat, Bandbreite, kabelgebunden, versteckt, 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 versteckt. Nur Freunde, wo stellt man die Scheiße ein? Hoch, grüß euch Gott, der kann noch joinen, warmes, alkoholfreies Oettinger Radler Forever, alles klar. Du musst suchen, dort ist oben der Reiter privat. Let me have a look. Man hört, dass ich vom Berg drum bin. Was meinst du jetzt so mit Berg? Es gibt halt viele Berge. Ich hab schon mal einen Berg gesehen, ja, aber das ist eigentlich falsch. Bei mir ist eher Tal. Aber okay. Ja, was? Einladung, nö, ohne Party. So, jetzt passen wir Obacht. Leute, die da grad mittendrin joined sind, I'm sorry, I'm sorry, aber ich muss jetzt das umstellen, weil die Rucklerei, da krieg ich's Kotzen. Wie meint ihr, auf privat stellen, oder? Party, Privatsphäre per Einladung, oder wie? Vorgestellt, oben privat, dann starten. Was? Ich denk einmal, dass das so ist. Was privat, Alter? Da gibt's kein Privat, Alter. Erst wenn's das Spiel startst. Was, erst wenn ich das Spiel start? Hä? Privates Spiel, spiele privat mit deiner Gruppe oder als Einzelspieler privat, weiter. Die Maschine. Ah. Jetzt? Ist es das? Haben wir's jetzt so? Kannst du einfach joinen oder muss ich dich infen? Moment, normalerweise jetzt geht. Na, jetzt startet einfach das Spiel, Alter. Wieso startet jetzt einfach das Spiel? Okay, jetzt hab ich's verstanden, glaub ich. Du kannst joinen. Einfach joinen, alle anderen übrigens auch. Und dann start ich net einfach irgendwas, sondern ich start quasi. Du musst mir eine Einladung senden. Ich muss eine Einladung senden. Dann kann ich das ja auch wieder umstellen, dass ja jeder joinen kann. Jetzt passen Sie Obacht. Party verwalten. Kleine technische Schwierigkeit. So, jetzt. Hashtag ProGamer. Ab in den Chat. Jeder, der net ProGamer schreibt, schlägt seine Schwester. So, jetzt ab in den Chat. Leute, Dankeschön übrigens nebenbei. Ich bin gerade leicht überfordert. Das muss gehen. Oh, der Herr Mike ist am Start. Da schaust du. Schlägt oder schlagt? Das kannst du aussuchen. Ich hab Wortverdreher gehabt jetzt. So, privat, die Maschine. Und jetzt geht's los, oder was? Kannst du jetzt wirklich aussuchen. Habe die Ehre, Mike. Habe die Ehre, Dingelstängel. Hast du schon mal geraucht? Servus. So, jetzt gibt's Gerotze. Hashtag ProGamer. So mach ich das. Alter. Jetzt eskalieren sie ja völlig. Schlechter. Jetzt bin ich gespannt, ob's jetzt besser läuft, wenn das privat ist. Bin ich gespannt. Aber auf alle Fälle ist der Schmerz schon mal besser. Pegel seid ihr. So. Dann brauchen wir wieder Pumpgun. Die gute alte ProGamer Pumpgun. Da, wo's eben besser ausschaut, wie's wirklich ist. Ich hab grad vorher gelesen, wir sollen bis Level 11 mit dem Messer. Ach, scheiß auf Messer. Ich bin zum Schießen gekommen, nicht zum Stechen. Hätte ich jetzt auch gesagt. Aber ich hab kein. Ja, wurscht. Das machen wir schon. Das regelt sich schon von irgendwie selber. Mitführen, wir haben die Landezone erreicht. Ja, ich hab den Eindruck, es ist flüssiger. Bewegung, Leute. Ja, aber erkundet die Einrichtung und schaltet alle Feinde aus. Mag mal jemand von euch ingame schmatzen? Irgendjemand hat's ausgedroschen, einen Schlängelstängel. Na, dann müssen wir zu dritt, das hilft ja nicht. Schlingel hat's aus, ja. Zombie neutralisiert. Ja, läuft besser, glaub ich. Bild ich mir vielleicht aber auch bloß ein, weil ich mich mittlerweile an Konsolen-FPS gewohnt hab. Kann auch sein. Das sehen wir doch gar nicht mehr ab 60 FPS, oder? Das ist allgemeiner Konsolenschmerz. Ich sitz die einmal vor einem 144 Hertz oder 240 Hertz Monitor und dann sagst du das nochmal. Hier herunter. Okay. So, jetzt pass ich mal auf. Kenn halt sowas doch net. Ah, das wird schon. Aber was, du hast doch a 1080er in deinem PC drin, oder? Ja, Ti sogar. Na, dann brauchst du, was hast du für einen Monitor? Der wird den nicht mehr über 60 Hertz zusammenbringen. Asus. Ja, keine Ahnung! Was hast du für ein Auto? Applaus! Applaus! Was ist, nein? Keine Ahnung! Was hast du da für uns? Applaus! Munition. Wie soll ich denn da irgendjemanden erschießen mit dem Blödsinn? Ich krieg einen Vogel, Alter. Was ist mit Mike? Mike, bist du am Boden? Nein, der ist schon da. Passt schon. Passt dem schon. So, jetzt pass auf, wo müssen wir hin? Jetzt müssen wir auf. Ich glaub, ich kann das nach oben freischalten. Da, so. Haben wir. Wir sind bloß zu dritt? Ich weiß schon, einer hat schon wieder ausgesehen mit. Das hilft jetzt nicht, wir fangen jetzt nicht nochmal an. Oh! Da krieg ich hier einen Vogel. Außerdem, zu dritt geht's gleich viel besser. Da ist es einfacher, hab ich gehört. Ja. So, wir müssen raus. Fix. Wir machen, glaub ich, alles falsch. Ich weiß ja nicht, wann da die nächste. Gibt's da einen Timer, wann die nächste Runden Zombies kommt? Ah, da lauft noch einer umeinander. Da oben, links, rechts sind doch so Striche. Ja, ja, da steht 2. Was heißt das? 2 Stunden, 2 Minuten, 2 Sekunden. Kommt die nächste Welle. Jetzt ist der dritte Strich dazugekommen. Das bedeutet quasi, jetzt kommt eine neue. Boah, jetzt hätt ich fast gespielt. Eine neue Welle. Ja, okay. Das heißt quasi, wenn der letzte Zombie gekillt ist, kommt die neue Welle. Ich verstehe. Ich verstehe, ich verstehe. Wir brauchen mal. Mal löschen, oder? Es ruckelt, der Ton ruckelt immer nur so. Preis gespielt. Wow, das ist aber eine Spitzen-Pumpgun. Die geht nämlich bis da oben. Pumpgun. Hey, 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 oh ja, lass ihr sei Barriere in Ruhe, gell? Gibt's einen Stress. Wehe, die langt einer an. Unser Barriere. Mit eure Bratzen. Und ich einen Kratzer in den Lack reinmachen. Oh Gott. Leute, ich bring ein bisschen Leim mit. Schau mal hinter mir. Die haben schon weg. Die haben schon weg. Die sind nicht oben. Jetzt sag einmal, der ist Pumpgun. Was hab ich? Oh Gott, oh Gott! Ich hab eine Atombombe gefunden. No, in der Hosentaschen. Ja, aber in der Hintern. Taschenmesser, das WD-40, Atombomben. Und ein Panzertape. Dann hast du alles dabei. Dann hast du alles dabei, Alter. Und Kabelbinder. Kabelbinder. Stimmt, Alter. Das ist noch sowas, das gehört auch in jedes gesunde Sortiment rein. Ja. Scheiß alles andere. Kabelbinder ist der Shit, ey. Panzertape, Kabelbinder, WD-40. Und ein Taschenmuschi. Ja. Ja. Die kannst du zur Not sogar aus den drei Sachen bauen, wenn du high skilled bist. Die kann ich dir aus den Kabelbinder bauen. Die möcht ich gern sehen. Die benutzt auch nur einmal. Das garantiere ich dir. Ich hol mir jetzt auch so einen scheiß Pumpgun, wo hängt denn die? Pumpgun ist das beste Leben, Alter. Ich hab kein Geld für sowas. Du musst bloß nah genug gehen. Das ist gleich Ruhe mit denen. So, ich hab 3800. Ja, glaub ich, noch mehr. Warte. Gib ihm. Ja, der ist gut weiter. So. Geldscheißer. Ich geh jetzt auf und sperr auf. Ich hab nicht einmal für einen Sprengsatz genügend. Was ist da los? Oh, nächste Welle. Ich kauf mir jetzt die Auto-Pumpgun, die ist wichtig. Ich geh jetzt am Berg nach. Die Scheiße ist am Berg nach. Ich hoffe für Sie, dass Sie auf Abstand bleiben. Oh, da müssen wir rein. Wir haben den Bunker, wir können schon in den Bunker rein. Mit automatischen Türen ausgestattet. So. Da gehen wir rein. Da gehen wir rein. So, keine Ahnung, was wir da tun, aber da gehen wir rein. Den tut der rein. Unsere Informationen waren verlässlich. Was auch immer die Omega-Gruppe schon wieder in den dunklen Kack da rein, oder? Es hat auch die anderen Dimensionsrisse verursacht. Können Sie sich an etwas Relevantes aus Ihrem alten Nazi-Revier erinnern? Ich habe Geschichten über Dimensionsforschung gehört. Aber das war That's my work. nicht mehr. Ich würde empfehlen, wir stellen erst einmal die Energie wieder her. Hau mir die Barriere zusammen! Tu die Barriere weg. Da ist ein Hindernis. Ah, ja, okay, da wird schon weiß angezeigt, was wir da müssen. Wir müssen uns halt da Stückerl für Stückerl durchkaufen, nehme ich an. Hauptsache alles hinmachen. Das tun wir jetzt. Hauptsache Zeug in die Luft gesprengt. Da ist grad einer am Boden? Nein. Da, ja, sauber, oder? Was denn da? Jetzt sind wir wieder zu dritt. Hallo, wer ist denn da dazu gejoint? Wo sind, hallo? Der Dengelche. Der Mike ist am Boden! Der Mike ist am Boden! Mike, ich komm! Mike! Ich komm! Ich bin fast am Ausbluten. Was ist das denn? Was? Ich versteh ihn halt so schlecht. Warte, ich komm mir raus, ich brauch deine Hilfe. Ja, sie kommt. Feind erledigt. Dengel, Dengel, du musst eine rasieren. Hauptsach mit der Shotgun umeinander flexen. Ja, natürlich. Da is Geld! Uha! Bonuspunkte. Na, die Bonuspunkte haben wir aber auch mehr redlich verdient, mag ich behaupten. Ja, ja, da lach ich in den Wald nei. Der arme Wald. Lass ihn mal in den Wald in Ruhe. Aber ich hol mir jetzt auch mal so eine Schrotflinten für die chaotischen Situationen. Zur Not hau ich ihm und letsch schon um den Grüppel. Für die oazwo chaotischen Situationen, die da manchmal zustande kommen. Selten, so, selten. Der Zombie-Sepp läuft mir einfach ins Gesicht. Ich weiß nicht. Da, chaotische Situation, das ist genau mal wieder. Und Barrieren bauen. Das reißt so schön. Warte mal. Oh ja. Was ist jetzt da unten? Da wird was angezeigt. Ist das schnell nachladen oder was? Also Strom einschalten. Was für ein Strom, Alter? Alter? Okay, ich hab's eingesehen, die Pumpgun ist ganz gut. Aber die hat ja nur ganz wenig Munition! Alter, ich bin so fucking deep in the hole. Wo seid ihr? Ich hab keine Ahnung, ich sag das, wie es ist. Ich bin schon wieder in diesem komischen unterirdischen Nazi-Labor-Ding. Wir machen eigentlich genau das, was in einem Zombie-Film falsch ist. Ja, wir rennen alle kreuz und quer weg hintereinander. Ja. Der eine baut Barrieren, der andere. Du hast jetzt Pause. Ja, ich schieße jetzt Zombies kaputt. Du heißt Zombie-Mode, ich soll auf Zombies schießen. I'm a simple man. I see Zombie, I baller. Ich geh jetzt zum Dengel ins Portal mit rein, oder? Müssen wir nicht da reingehen? Partikelkollision. Müssen wir da jetzt reingehen oder was müssen wir da damit? Oh, da hat mich ein Zombie angegriffen, ich hab's genau gesehen. Jetzt geht das schon wieder los. Okay, okay, okay. Jetzt hab ich den Mike ein bisschen verstanden. Ja, das war schon mal gut. Ja, bei mir war's auch ein bisschen besser. Barrieren. Alter. Alter. Das wär ein Zimmer, der Senker. Wie der die Holzbrettel herzieht aus dem Nichts, der Hammer, ey. Pass mal auf, was kann ich da bauen? Kann ich da was zusammenbauen? Kamera, fix, ey. Was gibt's da unten? Naja, diese Krig 6 da, Alter, die war jetzt auch scheiße. Die mag ich nicht. Ich mag Auto-Pumpgun. Ich mag schnell nachladen. Das mag ich. Ja, stimmt, wo ist denn da so, wie schaut denn so ein Automat auf der Minimap aus? Ich hab keinen drin. Oh, da ist Rüstung, die nehm ich auch. Du, die nehm ich auch, gell? Wie Antwort? Arsenalposition markiert. Ich glaube, dass die... Oh, da war ein Hund. Den hat's jetzt zerrissen. Oh, geil, Hund hat's zerrissen. Ah, hier, hinter mir, vor mir. Wer? Sag mal, darf man das Gas? Das Gas schaut mich so an. Darf man nicht reingehen? Ich glaub, alles, was grä ist, ist immer so. Was, was, was? Wer braucht die Barriere? Ah! Oh! Leute! Das reißt so. Das versteh ich einfach nicht. Das versteh ich einfach nicht. Warum, wann zirpsen sie uns in diese scheiß Portale ein? Wir sind wieder im Geschäft. Was ist passiert? Satellit? Es reißt schon wieder sämtliche Hunde. Daten korrekt sind, und davon gehe ich aus, übrigens mittendrin. Sind Sie gerade aus der anderen. Sorry. I'm not the pro gamer. I only know I must kill. Überall macht. Ich seh gar nix. Alles ist grä und blau. Ich weiß auch nicht so hundertprozentig, da wird schon ein Stern angezeigt auf der Minimap. Da ist das komische Portalding. Was soll jetzt da? Betritt den Dunkeläther. Ich lauf jetzt auf dem Partikelbeschleuniger rum. Boah. Der Speedrunner. Ich hab keine Ahnung, was ich. Oh, Scheiße. Ich weiß nicht, irgendwas hab ich gedruckt. Den Dunkeläther hab ich gedruckt. Jetzt sind wir da drin. Maximale Munition. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Was ist denn das wieder? Elementarlimo. Getränk zum Auslösen zufälliger Munitionsmodifikatoren durch Geschosse. Ein Limo wird nicht getrunken. Zumindest nicht, wenn man noch was anderes dazwischen. Hab ich gehört. So, kann ich mir da jetzt eine super Panzerung kaufen? Kann man das auswählen? Schnelleres Nachladen, das ist doch gut. 1000, das kostet 1000 so Dinger, aber ich hab doch 5070. Boah! Was ist denn jetzt wieder da? Chaotische Situation. Ich bin am Boden. Das kann doch nicht die Wahrheit sein. Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Da muss ich hin. Wir kommen. Wir haben unten, Alter. Vielen Dank. Vielen Dank. Ich komm mir so vor. Ich komm mir so vor wie das Madel von Resident Evil, Alter. Schneller nachladen. Wie lang hält denn das? Hält das für immer? Keine Ahnung, ich kann am. Nee, warte, das mach ich nachher. Ich hab so ein Perk gekriegt. Irgendwas mit Eis. Was ist mit dem Eis? Ja, das blinkt unten rechts. Mein Eis blinkt auch rechts unten. Rechts unten. Dein Ei blinkt rechts. Das rechte blinkt, das linke schreit. Ist noch da überhaupt? Ja, Wahnsinn. So, jetzt schauen wir mal, was da los ist. Kann man da zwei solche Dinger auch kaufen? Nein, kann man nicht. Ich bin jetzt schon wieder so weit weg. Ah. Ich weiß nicht, wo. Ich will nicht wieder vor euch weglaufen, weil. Der Mike schießt auf irgendwas. Ich find euch nimmer! Ich kenn mich halt auch mit Stecker nicht aus, gell? Ah, da, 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 da. Brauch mal irgendwie Munition, die mehr Damage macht. Ja, die Pumpgun ist eigentlich ganz gut. Naja, aber auch bloß auf 2 Meter. Und wenn sie nicht auf einen Schuss alle tot sind oder du nachladen musst, wirst du halt gefickt. Ich bin wieder in einem Tunnel drin. Ich bin davon gebracht worden, ich hab keine Ahnung, wo wir sind. So, da steht Prüfung, schalte Feinde mit Nahkampfangriffen aus. Ungefähr so fünf Zombies auf einem Haufen. Barriere. Haben wir jetzt. Boah. Irgendjemand hat Maria. Hirnfäule, steht da. Hirnfäule. Das ist aber nicht schön. Oh, wieder, da ist wieder Super-Zombie. Wo ist er? Wo ist er? Wo ist er? Wo ist er? Der Hinter euch! Wow! Ich wirf ihm eine Hacke ins Gesicht! Hacke durch! Oh, der ist immun. Warum ist der immun? Was ist denn jetzt mit dem passiert? Gib ihm! Ich hab ein neues Gewehr. Ich hab Granaten. Boah! Oh, Scheiße! Da, radioaktiver Abfall. Der hat aber auch Kraft. Ich hab irgendwas gefunden. Da steht Ultra. Muss gut sein. Wer fährt den Handpanzer? Gut, dass ich die hab. Erika! Bam, bam, bam. Maschinenpistole ausgerüstet. Oh. Nimm Schaden und erlange Gesundheit zurück. Versteh die Frage nicht. Ach so, vielleicht, wenn wir Schaden kriegen, kriegen wir Gesundheit zurück. Das macht a lot of sense. Das hätte ich jetzt da rausgelesen. Vielleicht. Was haben wir da? Kann ich da was kaufen? Kann ich immer noch nichts kaufen. Ihr lauft schon wieder weg von mir. Ja, irgendwo auf der Minimap ist auf alle Fälle. Ich bin wieder geprügelt da. Warum bin ich schon wieder geprügelt da? Ich hab irgendwas gesammelt. Da gibt's jetzt nur noch die fetten Headshots. Ich hab jetzt auch gedacht, ui! Ich weiß nicht, wo ich hin soll. Oh Gott, Alter. Die werden immer stärker, die Penner. Alter, das werden immer mehr. Ich krieg da einen Schlaganfall. Ich komm mal zu irgendeinem Verein, wenn ich sehe. Ich hab keine Ahnung, wo ich hin muss. Ich bin auf irgendeiner Schiene. Die wackeln auch so behindert umeinander. Geh jetzt mal weg da. Was? Gott, oh Gott. Bonuspunkte. Ich hab 10.000 Punkte, mit denen ich kann mit Sicherheit was anstellen, aber ich weiß nicht was. Oh, ich muss jetzt hinter irgendeinem herlaufen, der wo das kann. Ich hab das Gefühl, dass ich da nie wieder rauskomme. Wo bin ich, Alter? Ich hab keine Ahnung, was ich da tue. Ich schieß einfach auf Zombies. Das kann ich einigermaßen gut. Ich hab einen lilanen Pfeil gefunden, jetzt bin ich wieder da drin. Ich komm jetzt mal zu euch in irgendeine Richtung. In irgendeine Richtung komm ich jetzt einmal. Das ist immer gut. Weil wie gesagt, ich komme, wo ich will, und ich komme, wann ich will. Und wie ich will. Und in welcher Farbe ich will, vor allen Dingen. So, Waffen verbessern, schreibt irgendjemand. Wie geht denn das? Und wo geht das? Ich hab jetzt grad Rüstung verbessert, glaube ich. Das hab ich auch schon mal irgendwo gefunden. Ach so, ja. Ich versteh halt einfach kein Wort nicht, wenn irgendjemand. Ah, da kommt was, warte mal. Was mit der Waffe? Mein Waffendeckel drauf. Ein Waffendeckel drauf. Was? Ich hab verstanden, ein Waffendeckel drauf. Was für Ding? Ah, der Stängel hat's markiert. Ich habe ein Fenster für eine Hubschrauber-Evakuierung. Stängel hat's markiert. Wo ist das markiert? Ich seh nix. Keine Ahnung, was ich da grad mach, aber ich kann's. Das ist ein Funkgerät. Primär Unterstützung. Ah, Granate, hey! Jetzt aber. Jetzt pass mal, Obacht da. Jetzt brauchen wir erstmal Munition. Alter, ich hab 9700 Punkte. Was tu ich mit denen? Muss man irgendwas anstellen können mit denen. Das gibt's ja nicht. Du kannst ja mal ausgeben. Ich arbeite dran. Ich tät gern finden, wo der andere das markiert hat. Das ist da in dem Teilchenbeschleuniger da unten, glaub ich. Zombie neutralisiert. Oh oh. Komm her. Der Stangl Sepp sagt mir, wo ich hin muss. Stangl Sepp. Stangl Sepp hat das mal nicht. Ich bin runtergefallen. Stangl Sepp, ich komm gleich. Ich tu da noch ein paar so Hanswurschten weg. So, damit nichts passiert. Warte, ich bin hinter dir. Er sticht sich da. Ah, voll ins Kreuz. Da, wo ist er jetzt? Wo ist er jetzt? Stangl Sepp. Pack-a-Punch. Wo ist er denn hin? Der wässert immer noch Zombies weg. Stangl Sepp, du musst mir zeigen, wo man Waffen auflädt. Du, ich kenn mich nicht aus. Da unten, da unten, Pack-a-Punch. Ich brauch keine Waffen aufladen. Hohe Schadensteigerung, kostet aber 5000 Geld. Ja, die kaufen mir zweimal. Ah. Wo, wo, nein, nicht da. Boah. Oh, das zweite Ding kostet 15.000. Okay. Ja, Alter! Wir haben's ja. Oh, da fallt alles um, da fallt alles um. So, aufgewertet. Alles wird gut. Das wird gut. So, gehen wir jetzt da mal weiter. Was ist denn das da oben? Da ist ein Totenkopf, ein gespaltener mit einer Kugel mittendrin. Das muss gut sein. Dieser Weg hört sich sehr gut an. Elementarlimo. Getränk zum Auslösen zufälliger Modifikationen, Dingsbums. Bla, brauch ich nicht. Brauch ich nicht. Brauch ich nicht, was tun wir? Schauen wir aus. Was sagt denn der Chat eigentlich? Was sagen die? Hilft uns einmal! Bei mir geht der Chat. Eha, der Chat ist ja wohl noch hie. Mir schreibt grad der Sam Crow Wife. Ich verstehe halt leider kein Wort in der Ingame Voice. Das ruckelt so dermaßen. Soll ich in das Portal reinlaufen? Ich verstehe halt leider kein Wort. Ja, einfach freischalten. Wenn's gut ist. Gut. Wir sollen eine Alien-Waffe freischalten. Dafür müssen wir Zombies sammeln. Okay. Und dann hier in dieses Haus locken, das Anfangshaus. Ah, okay. Ah, okay. Vorrücken zu meinem Wegpunkt. Wir müssen Zombies dann einsammeln, Herr Birger. Haben Sie das mitbekommen? Ich denke, ich habe das richtig verstanden. Okay. Verstanden? Ich hab kein Wort verstanden. Ich stell mich da her und schieß auf alles, was kommt. Wir sollen, wenn die Zombies kommen, nach der Pestrunde durch das Haus da durchführen. Ein freundliches Welcome ins Kreuz ballern, quasi. Das ist in Ordnung, das krieg ich hin. Das kriegen wir. Wo sind denn die Hund, Alter? Warte mal, hat grad noch den Ultra, den Ich seh nur, wie links und rechts Hund neben mir sind. Vor allem haben jetzt da 21 Schuss drin. Bemerk ich grad so am Rande. Ich merk, ich hab nur noch 24 Schuss. Wo ist denn da so ein Munitionslager? Ah ja. Hab's. Volle Munition. Volle Munition, das hört sich gut an. Volle Munition hört sich gut an. Oh, Runde 13. Birger, neuer Rekord. Was hab ich? Runde 13. Ah, die kriegen wir hin. Runde 20 muss drin sein. Vor Runde 20 hören wir nicht auf. Ich hab erst 83. Das gibt's doch nicht. Ja, weil du über Barrieren baust. Schau hin. Ja, das ist doch wichtig. Ich bin da zum Schießen. Du zum Bauen. Ja. Oh, Atombomben. Rentiert sich die Atombomben jetzt grad schon? Nicht, oder? Ich hab keine Ahnung, aber wir sollen immer noch Zombies da nei, Jung. Wie viel brauchen wir? Wie, wo, was, wer, wo, hä? Wir müssen da rein in das Haus. Nein, in das Haus, dann geh ich rein in das Haus. Alter, da sind ziemlich viele Zombies. Ich lauf jetzt da einfach mal durch. Die haben alle gefreezed. So viele keine Zombies sammeln. Birger! Ich bin schon da! Ich komm schon! In den Strahl. Strahl, wo, wo, wo? Strahl? Wo ist, wo? Da ist ein Strahl. Und dann? Ah, und die müssen da rein. Ja, die kommen eh schon. Da kommen sie. Alter, Alter, Alter. Das ist ja geil. Das ist der ultimative Sack. Zack, zack. Hab ich. Da ist durchgekommen, da ist einer durchgekommen, Entschuldigung. Weiß auch. Da ist einer durchgekommen, da ist noch einer durchgekommen. Sonic, das war der General war das. Was ist das? Ich mach schon. Leute, da kommt der Dicke, da kommt der Dicke, Leute, da kommt der Dicke. Ich hasse Dicke. Scheiß Dicke. Wow, der ist hinter mir. Immer die Fetten. Warum immer die Fetten? Genau. Ah! Ich wirf nur Sicherheitsgranaten rein und lauf davon. Und lade mich noch. Ja gut, zum Glück können die Leute nicht mein Bildschirm anschauen, weil das war jetzt gerade richtige. Assi-Aktion. Was, was, was? Alter, der hat sich grad geteilt. Das is e Assi-Aktion. Der hat sich geteilt? Ja, es sind grad zwei geworden. Ich hab's gesehen. Aber nicht die feine englische Art. Boah! Ich hab ihm dermaßen ins Fressbrett geschossen, dass alles zu spät is. Das hast du gut gemacht. Ja, da klopf ich mir selber auf die Schulter und sag, gut gemacht. Boah. Nix Game Over. Wer war das? Was Game Over? Jurik sagt Game Over, nix der Bug. Was Game Over? Nein, ich hab jetzt einmal in den Chat rübergeschaut, die Leute, die drehen uns den Krong um. Tja. Oh, Scheiße. Nachladen war gut. Stell mich jetzt da vor die Tür hin, wart, bis se alle kommen. Achtung! Oh, ich hör en Dicken. Ich hör schon wieder en Fetten, Alter. Ich hör Fette! Zombie-Hund! Ich hör schon wieder den Fetten. Oh, Alter, nochmal. Ich krieg Schaden von links und rechts, ich weiß nicht, wo das herkommt. Wahrscheinlich von links und rechts. Ich hab Granaten! Scheiße! Betäubungsgranate geworfen. Ich hätte ja, Alter, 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 Alter. Oh, oh, oh. Sie hoch. Arbeite dran, ich arbeite dran. Jetzt könnte es hinten höher wie vorne werden. Ja, ich. Alter, jetzt geht's halt ganz anders, gell? Jetzt rotzt sie aber durch. Ja, ich bin am Boden. Alter, also, Scheiße! Also das Level steigt fei gleich von 13 auf 14, steigt gleich so exorbitant fett, dass es schon lächerlich is. Alter, Vater. Was is denn da kaputt? Von Level 13 auf 14 kommen nimmer 5, sondern dann 460. Balance. Wieso bist du Erster? Wieso ich Erster bin? Hashtag Pro-Gamer, Alter! Ich kann gar nicht so viel saufen, was ich speiben kann. Oh, leck mich doch am Arsch. Also das wird vielleicht, also keine Ahnung, ich weiß nicht, ich weiß es nicht. Herr Vollgerät, es war mir eine Ehre. Ja, vielen Dank fürs Carryen. Weil das is ja, Birger, wir sind so schlecht. Ja, was heißt jetzt schlecht? Wir sind einfach ahnungslos, ey. Ich hab doch keine Ahnung, was wir mit der dären. Ich schieß einfach, I'm a simple man. I see a zombie, ich schieß ihm ins Gesicht. Das is alles, für was ich gekommen bin. Danke nochmal fürs Mitspielen, ne? Ja, ich sag danke fürs Mitspielen, Alter. Wir sagen danke. Servus. Habe die Ehre. Pfiat eich. Pfiat eich. Servus. Wir müssen morgen alle noch. Oder? Ja, freilich. Freilich, ja, gut, dann würd ich der Bäre is herin. Und der Main-Fritzl. Aber warum, weißt du, was ich immer noch nicht so ganz verstanden habe, ist, warum zur Hölle ruckelt das bei mir so? Ich start, ja, ich kann das Spiel jetzt nicht nei starten, weil sonst seid ihr wieder fort. Das tät mir jetzt keinen Spaß machen. Ja, wo? Wir starten jetzt einfach nochmal, das hilft uns sowieso nicht. Eine Runden geht schon noch. Eine Runden geht eben schon noch. Privat hat's geheißen, die Maschine. Los geht's, oder? Hallo? Hörst du mich noch? Servus. Jetzt? Servus. Hallo? Hört sich gut an. Hört sich gut an. Was ist, wenn jetzt der Fall? Ach so. Ich weiß nicht, in was für einer Welt der Leonhard Auer lebt, wenn er fragt, was kommt am Montag. Weiß ich nicht. Ja. Früher TV Total, Alter. Oh ja, stimmt. Hashtag ProGamer, bitte. Bitte alle für den Birger, aber, weil ich hab ja dermaßen. Du bist zum Barrierenbau da und ich schieß. Das muss gelangen. Ja. Ich bin quasi das, was in WoW der Tank war. Sagen wir's so. Ja. Ein Kenner vom Fach, hab ich schon gesehen. Ja, gut. Jetzt werden uns wahrscheinlich die ganzen WoW. Ja, ja. Sag's doch, wie's is. WoW-Kellersuchtel. Bin nämlich auch einer davon, so ist's nicht. Ich hab immer den einen Fetten von South Park im Kopf, der wo so drin flacht, weißt du, der Cartman. Ja. Nein, nein, Schüssel! Mann! Oh, leck, mir haut's einen Vogel aus. Ich sag's dir. Ich muss mein Fenster aufmachen. Wollen wir andere Waffen probieren, oder wie? Kann ich das? Nein, kann ich nicht. Das Echo ist schon immer mega. Es ist halt, wenn er gleichzeitig Ingame Voice redet und mit mir im Discord redet. Ach so, ja. Dann kommt's Echo raus. Ich versuch's zum Unterbinden. Warte mal, Feuerkraft is ja die Stärke, oder? Versucht mehr rumzulaufen und holt euch die Perks, schreibt der Juraik Bra. Die Perks, okay, okay, okay. Ich bin Pro-Gamer, ich brauch keine Perks. Ich bin ein Perk. Dein Mam is ein Perk! Hab ich jetzt Pumpgun genommen? Verdammt. Dein Mam sind alle Perks! Miteinander! Stimmt, dann muten halt in-game. Da hat er recht, der Padre. Du brauchst nimmer, wir konnten die muten. Da. Das hätt ma auch selber kommen können. Aber für was haben wir einen Padre? P steht für Perk. Jetzt kannst du in-game schmatzen, was du willst, Alter. Hör ich dich nimmer. Brauchst nimmer muten. Hörst du mich noch? Ja, ja, ich hör dich noch. Passt. Aber wer ist jetzt grad da? Bewegung, Leute. Ja, ich bin da. Erkundet die Einrichtung. Servus, Peter, servus, mein. Was? Fritzl! Fritzl, ja, ich bin nicht so der. Also ich bin vom Dingelfinger, also ich hab ein bisschen Ahnung. Ja! Das finde ich sehr gut. Ich hab also das Gefühl, dass der Voice-Chat jetzt besser funktioniert. Habe die Ehre miteinander. Ground Zero? Servus. Oh, ich glaub, das war wieder Versagen unsererseits. Versagen, Versagen. Korrekt, Dr. Gray. Bringen wir das Team rein. Ach, das war der untere. Ich denk mir schon. Da reden ja ab und zu so Leute so am Funk. Ja. Und ich hab jetzt gemeint, da nimmt einer das Spiel zu ernst. Ja, weil er so gesagt hat, ja, wir müssen so und so das machen. Und ich war, was ist mit euch verkehrt? Oh. Ab und zu. Da ist der Zombie-Sepp. Hey, halt's Maul! Da, den kannst du haben. Und den kannst du haben. Das gefällt mir gut. Scheiße. Gleich MP nehmen. Boah. Habt ihr hier schon eingekauft quasi, oder wie sehen das? Also, der Peter geht voll ab. Der Peter ist schon wieder Level 8. Nein, nein, noch nicht. Der rutscht aus dem Stand 6 Meter, das kann ich nicht. Ich hab grad das Bild im Kopf, wenn du einfach da stehst und auf einmal rutscht am Boden 6 Meter. Bei welchem Spiel war das? Gears of War, glaub ich, da wo das geht. Da kannst du einfach Die Schrotflinte ist bereit. unendlich am Boden umeinander rutschen. Aus dem Stegreif. Wenn mich nicht alles täuscht. Das hab ich nicht lang gespielt, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich auch nicht. Aber Dings hab ich ziemlich gesuchtelt, das Gears Tactics. Das sind genau meine Spiele. So abseits von gewalttätigen Shootern. Gewalttätigen Shootern? Also für mich ist das eigentlich nur Holzsimulator. Gibt's da nicht irgendwie eine Errungenschaft, die meisten Barrieren aufbaut oder so? Oh. Hashtag Barrierefreiheit. Bitte, für mich einmal irgendwas. So, jetzt pass mal auf, jetzt muss ich mir mal die Minimap anschauen. Okay, wir haben da schon immer so einen Questmarker, so ist es nicht. Das ist diese Anlage. Wir müssen in die Anlage runter und da irgendwas treiben. Ich weiß nicht, was wir da drin treiben müssen, aber wir können da was treiben. Kann ich das wegsprengen da? FI-Schalter. Da, ja genau, der gute FI-Schalter, den müssen wir einhauen. Ich hab uns eingesprengt, sind wir schon drin. Vielleicht ein veraltetes sensorbasiertes Türsystem. Also so weit hab ich schon verstanden. Ah, ich hol mir ein Perk, oder ich hab zum Holen, das hat nicht geklappt. Den Transformationen dieser Kreaturen nach experimentierten die Nazis mit Mächten, die sie nicht wirklich verstanden. Wie gut, dass die Omega-Gruppe da weitermachte, wo sie aufgehört haben. Ja. Arschlöcher. Wir müssen rausfinden, wie wir das gerade biegen. Ah, wir haben Insta-Kill. Einschalten. Jetzt hab ich das dann auch schon ein bisschen. So, jetzt müssen wir unten nach links und rechts, da haben zwei Schalter. Aber dafür müssen wir die Barrieren da halt einfach wegsprengen. Männer, wie lang dauert denn das Insta-Kill oder halt so Upgrades? Insta-Kill steht unten in der Mitte. Dauert jetzt noch 8 Sekunden. Unten in der Mitte. Unten jetzt weiß ich, ja, ja, unten in der Mitte der Totenkopf, der blinkt. Herzlichen Dank. Wo seht ihr einen Totenkopf? Oder bist du, schaust du weg in 2 Minuten? Hat noch einer 2000 Punkte, damit wir Strom einschalten können? Ich hab 1800. Warte mal. Ich muss Barrieren bauen, dann krieg ich Punkte. Ja, ich tu auch Barriere zusammenbauen. Gibt aber bloß 10 pro Bredel. Ja, keine gescheiten Bredel da. Ja, aber Zombies wie kotzen. Hirnfresser am Boden. Hirnmasse am Boden. Das heißt Hirnbrei-Barzletten, Kinder. Hirnbrei-Barzletten. Hirnmädel. Hirnmädel. Ein Hirnmädel. Hirnmädel. Kaboom, sagt er. Ich weiß nicht, was er mir damit sagen möchte. Wir haben eine Atombombe sozusagen ausgelöst. Wo, ich hätt zwar, ich hätt oben einen Strom freikaufen. Für oben einen Strom. Oben einen Strom. Ach, die sind schon unten! Wo seid's denn ihr? Wie hat sie da reingekommen? Okay, rechts die Tür, rechts die Tür, rechts, also da gingen zwei Gänge, einer rechts, einer links. Ich hab's jetzt auch gesehen, das sind zwei Treppen. So weit war ich schon. Ja, ich hab Geld. Und dann da oben quasi das Ding einschalten. Ich glaub, ich kann's einschalten, ich hab auch 1500. Stimmt. Warum machst du das nicht du? Einmal hier hoch. Oh, ich hab Rüstung gefunden. Die Tür aufkaufen. Wart, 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 wart. Peter, ich komm. Peter, ich komm. Und jetzt den Strom einschalten, oder was? Kostet das auch was? Nein. Ja, doch, hat was gekostet. So, und jetzt zum Terminal, oder was? Damit ich mir da mal nachvollziehen kann, was wir da eigentlich tun. Also wir müssen quasi wahrscheinlich die beiden Räume einfach freischalten. Das, oder? Kommt jetzt da was Tolles, oder was? Dann geh ich hoch. Anomalie. Und jetzt? Wissen Sie, was das ist, Weaver? Peter, ich bin hinter dir. Die erste Dimension. Holt mir ihre Seelen. Es war der Teilchenbeschleuniger. Und jetzt bin ich in einem Tunnel. Jetzt kommt das, das haben wir schon gehabt. Und dann kommt jetzt da wahrscheinlich eine Phase. Vorsicht, immer hier diese Kristalle zerstören. Dann kriegst du Essenzen, Rüstung oder sonstige Dinge. Ah. Kristalle, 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 Kristalle. Ich seh keine Kristalle. Sind das Kristalle? Kann ich die zerstören? Nein, kann ich nicht. Da ist ein Hund. Hey. Hey, hey! Mistiges Hundsviech, verpiss dich von mir. Aber das kann man auch mal irgendwo hinschreiben. Macht's die Kristalle kaputt. Was für Kristalle? Ich seh keine Kristalle. Was für Kristalle? Die sind lila, lila. Lila. Hunde! Ich seh keine Kristalle. Dauerfeuer! Das da unten ist für mich lila. Maschine steht da unten. Ich klick am. Ich muss einen Vollmann saven. Ja, kaputt. Ich hab einen schlechten. Was ist das? Ich komm schon. Ich komm eben schon. Ja, merci. Jetzt bin ich aber im schwarzen Loch leider drin. Wunderbar. Ja, ja, hast noch. Was fix, Leute. Jäger, da geht's nicht rein. Schwarze Loch. Was ist passiert? Das schwarze Loch, das war schon mal schöner. Wenn ich das richtig einordne, ist unser Team eben durch das Portal gegangen. Mal was Neues. Was halten denn die Scheißviecher aus? Oh, ich hab ja noch MP. Blöd. Die Scheißviecher zerreißt's. So, jetzt bin ich wieder, hab ich ein bisschen so den Anschluss verloren. Weil ich nicht so ganz weiß, was jetzt genau zum tun ist. Ich bin grad oben, ja. Ich hab keine Ahnung, was ich grad gemacht hab. Ich brauch ja da mal irgendeine Rüstung oder so. Alter, das juckt wie Sau, ich weiß. Ich weiß aber nicht, was das, ich weiß aber nicht, warum. Warum ruckelt das jetzt so stark? Versteh ich nicht. Versteh ich nicht. Wo ruckelt's, im Stream, oder? Ja, bei mir ruckelt's schon die ganze Zeit auch am Hauptmonitor und im Stream auch und ich weiß nicht, warum. Jetzt dreht sich schon wieder irgendwie. Die Grafik, die hat ja im Singleplayer auch nicht geruckelt. Na. Sollen wir mal, ich dreh jetzt mal die Grafik einfach runter. Kann ich das einfach? Zeigt es bei euch auch grad an? Was denn? Da hat der Bürger aus Versehen Stopp gedrückt. Aus Versehen? Ja, verflucht. Unten ist es nicht, oder hier ist es nicht. Doppelte Punkte. Er hilft nicht. Doppelte Punkte hab ich. Braucht neuen PC, ja, genau. Ja! Weil scheiß behindert Call of Duty nicht läuft. Alles klar. Spendeneskalation! Ja. Warte mal. Meine CPU-Auslastung ist auch relativ hoch und ich weiß nicht so recht, warum. Du sollst nicht deine CPU anschauen, sondern da. Wenn so viel ruckelt, ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich triff nichts, wenn's ruckelt. Ach, ich kenn noch nicht. Anders sagt's mir die ganze Zeit. Das ist wie die schöne Ausrede beim Fußball. Wenn du nichts triffst, dann war's der Wind. Mein PC ist so schlecht, das ruckelt so stark. Die Sonne hat blendt. Ich hab keine 4000 Frames, ich triff nichts. In der Halle. Jetzt pass mal auf. Ah, okay. Ja, ich weiß auch nicht, was da los ist. Ich weiß nicht, was da los ist. Kann ich mitten unterm Streamen den Codec umstellen? Das probieren wir jetzt einmal schnell. Ihr müsst mich kurz saven. Ich stell mich mitten da am Flügel auf, ich save mich. Ach du Scheiße! Pass auf. Der Birger ist AFK. Ich hätt mir die Schuhe. Wo seid ihr? Ich hol euch alle. Nicht Net sterben, bitte, net sterben! Lass mich durch! Wow! Der Hund is abgefallen. So, is jetzt irgendwas besser? Wahrscheinlich net. Der Hund is im Boden drin stecken geblieben. Ich starte jetzt dann nochmal das Spiel auf alle Fälle nei nach der Runde. Dann schauen wir, ob das besser wird. Boah, wo sind wir runter? Ach, oh, ihr hat alle hin. Ihr hat alle hin. Scheiße. Kapier gar nix. Ich komm, I'm on my way, aber ich bin zu langsam. Ich bin wahrscheinlich zu langsam. Ich bin wahrscheinlich zu langsam, kann ich ordentlich. Oh Gott. Sind jetzt zwei Leute hin. Es tut mir so leid. Das ist die zweite Runde, wo ich draufgehe insgesamt. Es tut mir so leid. Ich hab keine Ahnung. Ich hätte mir die scheiß Schrotflinte. Unser Einsatzteam scheint einen Teil eines Gerätes gefunden zu haben. Was ist jetzt? Es sind eh schon zwei Leute hin. Ich würde jetzt sagen, wir sind jetzt. Wunderbar. Jetzt komme ich mir echt direkt hoch. Also, ihr lebt's wieder. Ah ja. So, wieder auf Software umgestellt. Alter, das ist eine totale Katastrophe bei mir. Es laggt ein Ding ohne Ende. Leute, an dieser Stelle muss ich abbrechen. Ich muss das Spiel nei starten. Es hilft einfach nicht. Es hilft einfach nicht. Es hilft einfach nicht. Ich muss das Spiel abbrechen. Es hilft nicht. So kann sich das kein Mensch nicht anschauen. Der Rage Quitter. Warum nicht? Rage Quit! Hilft nicht. Hilft nicht. Ich weiß nicht, an was das liegt. Wollt er nimmer. Leute, ich muss leider Gottes den Stream, einfach den Stream nicht ausmachen. Der Digger muss das Spiel neistarten. Bleibt einmal in der Lobby drin. Ja, ich starte jetzt einmal das Spiel nei und dann schauen wir, ob das irgendwas bringt, weil vielleicht laufen einfach zu viele Sachen. Das Discord mit der Kamera und das OBS und das Spiel und was weiß ich, was alles. Da verreckt der ganze PC. So, jetzt pass mal auf. Grafik machen wir mal einfach weniger. Vielleicht kann man da einfach auch mal andere Grafikkarte. Ja, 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 Shader-Kompilierung, Anzeige, Grafikspeicher, niedrig, Reihenfolge getrennt. Ja, obwohl, nein, das macht eigentlich keinen Sinn. Bewegungsunschärfe, Qualität, ist sowieso beschissen. Bewegungsunschärfe, Nvidia DLSS ausgeglichen. Seid ihr noch drin? Ich schon. Okay, machen wir mal Ultra Performance, Raytracing, Umgebungsverdeckung, machen wir mal komplett aus. Raytracing für lokale Schatten, aus. Raytracing für Sonnenschatten, aus. Waffenschatten, alles andere von Ultra gehen wir auf Mittel. Der feine Herr spielt mit Raytracing. Natürlich spielen wir mit Raytracing. Ich kaufe keine 1500 Euro Grafikkarten, wenn ich dann mit Tschernobyl Kastel spiele. So, jetzt pass auf, übernehmen. Da drücken wir jetzt einfach mal auf Übernehmen und dann starten wir das Spiel nei. Ohne Dingsbums, ohne, ohne, ohne. Werden wir wohl demnächst noch eine flüssige Dings hinkriegen. Also das ist ein bisschen schade. Das ist ein bisschen schade. Bei der Singleplayer, die hat auch super gut funktioniert und da funktioniert überhaupt nichts. Aber das sind Sachen, die kann man beim nächsten Mal besser machen. Da hat er recht. Ja. Da hat er recht. Da hat er recht. Da hat er recht, der gute Mann. Die Frage ist bloß, wie. Wenn es jetzt nämlich immer noch ruckelt, dann wissen die nicht, wie wir es besser machen. Oh, dann einfach mal alles nachstellen. Philipp sagt, es liegt am Internet, du hast immerhin zwei Stream-Provider am Laufen, Discord und dann noch Multiplayer in COD. Das kann auch eine 150k-Leitung. Nicht ganz. Was hat das mit meiner Leitung zum tun, wenn ich für den Stream nur einen Upload brauch? Und das war's dann. Und der hat 600 Kbit, 600, also 6000, 6 MB nimmt der von 35. Also das kann nicht dran liegen, dass es ruckelt wie Scheiße. Es ruckelt ja bei mir auch. Ich hab gefühlt 30 Frames. Und das kann ich mir bei einem 2500 Euro Rechner, mag ich halt dann nicht drüber schmatzen. Ja, gut, dann kann was nicht stimmen. Also irgendwas facket auf alle Fälle. CPU-Auslastung ist so massiv hoch, sagt der OBS so, aber das. Schauen wir mal, ist da irgendwas besser jetzt? Nicht wirklich. Zombies schließen. Schauen wir mal. Du musst mir joinen. Es tut mir jetzt unfassbar leid für die zwei, die gerade herin waren. Aber manchmal, nee, ist halt live. Ja, warte, vielleicht kann ich es ja so machen. Dass du mit der Party joinst, probier das. Ja, komm mal da hin. Komm mal, oder lad du mir ein, ja, warum nicht? Das ist eh wurscht. Vielleicht haut das besser hin. Achso, ja, wir leveln ja nebenbei. Ich bin Level 20. 20. Es kann sich nur um Minuten handeln. Ich hab mir mal eingeladen. Also, das hab ich jetzt die anderen gesagt. Kannst du mich impfen? Info mit mir in Type. Achso, hast schon. Ich hab nichts gekriegt. Hab ich was gekriegt? In die Party einladen. Der Zauni ist der Party beigetreten. Das hilft mir nicht weiter, Zauni. Zauni, das hilft mir nicht weiter. Spielerlimit geändert zu sechs? What? Wer ist jetzt da der Host? Der Peter? Ach, ich weiß nicht. Vielleicht kann mich der Peter impfen. Peter, impf mich mal. Peter, du musst an Birger inviten. Kann ich an Birger inviten? Ich weiß net, das probieren wir jetzt auch wieder. Ja, normalerweise kannst du die letzten Spieler, ja, mit denen man gespielt hat, kann man wieder zurückholen. Glaube ich. PS, ganz furchtbar wichtig. Auf der Heide blüht ein kleines Blümelein. Und das heißt Erika. Es ist so wie, der Fritzl lad mich ein. Da nemm ich an. Da nemm ich an, Party-Einladung. Ja, ja, der Fritzl. Mein Fritzl, der war grad dabei, oder? Du bist dabei, da haben wir wieder beieinander. Schau her. Schau, da haben wir wieder beieinander. T2L. Oh, weißt du, was auch sein kann? Weil's grad sicher, der eine spielt über Xbox, der andere Playstation und wir über Blizzard. Vielleicht deswegen. Glaub ich fast net. Weiß ich net. Weiß ich net. Auf alle Fälle hat's mich jetzt wieder aus der Lobby rausgedroschen. Ich kenn mich vor lauter Infos halt nimmer aus. Peter, der Peter hat mir auch net geschickt. Der Sitzung kann nicht beigetreten werden. Ich versteh die Frage net. Ja, bei uns bist du draußen. Hat der eine. Ach so. Ich hab noch mehr auf Annehmen gedrückt, passiert nix. Noch mehr auf Annehmen gedrückt. Das ist übrigens alles hinter seinem Beitel da rechts oben, wo ich das annehm. Na, wir lassen uns Zeit. Eine saubere Runde mehr in Oberspielen, ja? Du bist da, du bist da. Ich bin da. Starte das Spiel! Ich will nicht, dass es lädt! Server kontaktieren. Suchen. Was suchen? Wir haben zu viert, Alter. Oh. Ich hab schon einen Schweiß im Headset. Ja, das kenn ich irgendwo her. Wobei sie sich heute noch einigermaßen halt, weil ich mich ehrlich gesagt nicht recht auskenn, was wir mit tun. Aber das war klar. Das war klar. Schau mal, also CPU-Auslastung ist bei 12 Prozent. Vorher war's bei 20 Prozent auf Anschlag. Schau mal, ob irgendwas besser ist. Hast du einen Benchmark oben links oder rechts? Ich seh das grad gar nicht. Nein, OBS zeigt mir das automatisch an. Ach, da schau her. Crossplay deaktiviert. Ja, was er sagt. Ich hab einmal was Gutes gesagt. Ich hab was Gutes gesagt. Beitrag geleistet. Alter, ich muss den Strom aus der Kamera raus, weil sonst meint die Kamera, ich bin was weiß ich wo. Vielleicht brauchen wir dafür für zukünftige Aktivitäten vielleicht einmal ein weniger chaotisches Spiel irgendwie. Das, fangen wir. Ich hab immer noch nicht so hundertprozentig kapiert, was da eigentlich passiert. Schau, deswegen spiel ich Half-Life. Die guten alten 22-jährigen Spiele, kann man machen. Ey, die Gänger, die laufen wie ein fettes Kind. Was? Scheiße, ich hab irgendein Scheißglas gewählt mit einer Pistole. Ja, das ist mir vorher auch passiert und deswegen bin ich gestorben. Aber ich kann grad noch nichts wählen. Entweder bin ich. Ah ja. Vorbereitete Streamer. Pff, wer braucht vorbereitete Streamer, wenn er uns haben kann? Wer sagt das? Der Mozog im Twitch-Chat, den wirst du nicht offen haben. Ach so. So, jetzt schauen wir mal. Gell? Da, hier ist noch. Wir haben die Landezone erreicht. Ich komm vor. Einsatzteam, ihr habt eure Befehle. Untersucht die Einrichtung und dämmt die Bedrohung ein. Fucking Tag und Nacht! Ja, also, sag ich doch! Ich hab's gleich gesagt! Ich hoff, dass es bei euch besser ist. Die scheiß CPU-Auslastung ist immer nur ein fucking Anschlag, aber das hilft jetzt sowieso nicht. Oh, jetzt kommen mal die fetten Headies. Oh, leck, Alter, ich kenn mich schon wieder gar nicht aus vor lauter flüssig. Das kommt davon, wenn man mit 2,5 Frames spielt. Dieser Ort ist die Ursache. Ich glaub, jetzt kannst du aber bei dir daheim die Heizung ausschalten. Gehen wir rein und lösen diesen Fall. Mein Team kommt damit klar, Dr. Gray. Rudi, jetzt geht es. Sie werden die Gegend erkunden und den Eingang finden. Leute, ist bei euch der Stream besser? Tausendmal besser, merci, Alter. Mr. McLeod? Ja, super! So. Das wollte ich hören. Da, gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm. Heit verlängern wir einfach mal. Ja, dann verlängern wir halt einmal noch eine Runde. Das hätten wir sowieso nicht. Jetzt aber, oh, ich muss erst um 4 aufstehen. Weißt du? Bye, da liegt es wirklich an den Grafikeinstellungen. Tut mir leid, das kann ich nicht nachvollziehen. Weiß ich nicht, was ich mir dann für einen PC kaufen muss. Na, NASA-PC. Ja, der muss in den Himmel fliegen. Wegen Call of Duty. Zombie-Mode. Ja, genau. Ja, genau. Die Performance von dem Spiel ist noch nicht gut programmiert, das bist du nicht schuld. Ja, das trifft zumindest auf Warzone zu, weil sonst hätte das Dreckspiel nicht 270 Gigabyte. Ja, pro Update. Pro Update, richtig. Oh ja, ich kenn mich gar nicht aus vor lauter flüssig. Gefällt mir gut, gefällt mir gut. So kann man spielen. Ah, da geben wir ihm noch eine extra Stunde heute, mein ich. Wer ist für extra Stunde ab in den Chat? Oh! Was? Oh, muss ich morgen aufstehen? Na. Na. Draufgeschissen, ey. Was ist jetzt da los? Sämtliche Vorgesetzten bitte alle mal weg. Wenn's man hört. Bonuspunkte. Bonuspunkte hab ich gekriegt. Warte, was muss denn der da? Ja, ich bin fleißig am Sammeln. Wie viele Punkte hab ich? 2000. Alter. Die haut sich alle mit dem Messer zu. Das ist ja aus der Taktik. Ja, ein bissel Lag ist schon drin. Also die Kugel schlagt nicht auf. Das ist aber bei mir auch so. Das ist bei mir auch so. Das wird wahrscheinlich dann dem Client geschuldet sein, nehme ich an. Ich glaube, ja. Wie lang machen wir? Bis, machen wir halbe 11. Das ist ein Deal. Da musst du jetzt lang wach bleiben und so lang, bis wir fertig sind. So lang, bis wir's durchgespielt haben. Bis das fertig ist. So, ich kauf mir jetzt eine Auto-Pumpgun und jetzt, oh, jetzt, oh ja, jetzt ist Achterbahn, Alter. Du musst ja Geld haben. Ich hab nur 395. Cool. Also der Plan, wir müssen in die Anlage oben. Ja. Das heißt, du kannst das, nein, der Fritzl kann's freischalten, glaub ich. 1500 kostet es, oben in der Anlage. Fritzl, die Reichen bitte sprengen. Muss ich die jetzt mal wieder muten? Das ist aber schon ein bissel. Ja gut, ich bin aus dem Spiel raus. Bin schon start, Entschuldigung. Aber das geht eigentlich ganz schnell. Ja, ja, schon erledigt. Ist schon erledigt. Fritzl-Sepp. Fritzl-Sepp, magst uns du einmal deinen Keller aufsperren? Fragwürdiger Witz, aber wird schon. Das kann man auch anders formulieren. Wenn ich jetzt da unten deine Tochter find, dann schieb ich dir meine Pumpgun in den Arsch und Tun wir jetzt so, als wäre das kein Das ist Achterbahn, Kinder. Diese Kreaturen. Ah, ich glaub, ich weiß nicht, was ihr macht, aber ich baue mal. Baust du mal. Insta-Kill. Gottes Namen haben die Nazis da gemacht? Barrierefreiheit. Das ist wirklich wichtig. Ach, Insta-Kill, hey, jetzt nicht. Was ich Herr Bürger! Warum interessiert sich die Omega-Gruppe so dafür? Was auch immer sie getan haben, hat die Dimensionsrisse verursacht. Draußen rennen 5000 umeinander. Wieso sollten sie ein beschissenes Nazi-Experiment Wir müssen es wie die Spartaner machen. Einfach durch einen Gang durch und draufholzen. Zu viert einfach in einen Gang blockieren und reinrotzen. Nein, gar keine so schlechte Idee. Was werden die da eigentlich umeinander turnen da oben? Du warst. Da hab ich auch gesehen. Du hast jetzt Pause. Mach ich jetzt auch, warte mal. Da kommen wir vielleicht nicht so hoch. Diese geilen Spriche von denen, du hast jetzt Pause. Ja, da hätte ich vorher echt gemeint, das ist einer aus unserem Team. Die wo das ein bissel too serious nehmen. Du hast jetzt Pause. Mit so einem geilen Sprachverzerrer. Weiß nicht hundertprozentig, jetzt hängt's wieder. Jetzt weiß ich wieder nicht, was ist jetzt, was müssen wir da? Keine Ahnung. Oder? Eingetütet und erledigt. Das war knapp. Doppelte Punkte. Doppelte Punkte. Mal wieder. Den nimm ich. Du, den nimm ich. Da kommt doch von unten wieder was. Ich weiß nicht genau, wie es ist. Ah, die kommen von oben. Umfallen, gell? So. Ich kann ja unten was freisprengen, Kinder. Ja, mach. Falls zwei, ja, dann müsst ihr mir mit runterkommen. Ja, bin schon da. Bin schon da, bin schon da, bin schon da. Ich bau. Zum Einsammeln, du tust bauen. Wieder freischalten. Na, dann schaltet der frei. Ich steh vor einer Atombombe, soll ich das machen? Komm, Druck auf die Atombombe, der hat noch nie geschadet. Erziele so schnell wie möglich Mehrfachabschüsse. Ja, machen wir mal einfach. Und dann haben wir eigentlich wieder in dem Bunker unten und können wir wieder die Portale freischalten, wenn mich nicht alles täuscht. Strom einschalten erst einmal. Wer kann ich? Ich kann freischalten. Ich weiß nicht, ob das was kostet, ich glaub schon. Eine Barriere davor. Da kostet alles was. Ah, ja, ist freigeschaltet. Ja, Strom eingeschaltet. Jetzt müssen wir das Portal, dann das Terminal noch und dann Hört sie uns eigentlich noch? Ich bin mir nicht sicher, ob sie uns nicht hören. Ich glaub, die hören uns gar nicht. Hört sie uns? Peter? Fritzl? Ja, ich öffne. Ah, ja, das ist schon gut. Echt? Bei mir ist alles leise. Wissen Sie, was das ist, Weaver? Nochladen, schneller nochladen. Und ab ins schwarze Loch. Ab ins schwarze Loch, ey. Was? Birger planlos. Aufgabe steht mitten am Screen. Okay, weiter. Ist gelungen. Gelungen. Vielleicht kann ich nicht lesen. Was kann er weiß? Ey, was seid ihr denn schon wieder? Ja, immer, also jetzt halt in dem Bunker und ich kaufe jetzt mal Rüstung. Rüstung schadet nie. Rüstung kann ich mir nicht leisten. Alles klar. Boah, ich hab eine Rüstung eingesammelt. Das erste Mal in dem verfickten Spiel. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Jetzt hätte ich fast das Kabel auch noch weggerissen. Wir haben ja immer noch irgendwas zum Tun. Das Ding da unten einschalten. Und dann Zombies natzen. Ich hab jetzt übrigens den Totenkopf gesehen, was ihr gemeint habt. Ja, der unten in der Mitte, ne? Die Kommunikation steht wieder. Wir dachten, wir hätten euch verloren. Was ist passiert? Wo waren Sie? Jetzt ist auf der Minimap das Ding. Wenn ich das richtig einordne, ist Ich hab 3000, was kann ich denn da machen? Munition verbessern. Jetzt auf alle Fälle mal da rauf. Gegner zu betäuben, verlangsamt. Schauen wir das mal an. Da ist ein wenig Nebel. Aha! Jetzt kann ich Gegner entzünden. Wie Gegner entzünden? Ich hab so einen Pack-a-Punch rausgeholt. Ha! Da ist so viel Nebel, ich seh nix. Da ist so hell. Es ist so hell, dass ich bald nix mehr seh, Alter. Ja. Hey, Cornetto Heidelbeer hab ich rausgeholt. Sagt's, dass der Spieler nicht existiert. Sagt's. Was für Spieler, Alter? Wo heizt denn ihr schon wieder? Der Peter ist am Flügel um. Ich geh am Flügel auf. Verteidigt den Flügel, Alter. Juggernog. Was ist ein Juggernog? Juggernaut, das ist der Anzug mit der Minigun. Den Juggernaut, den weiß ich, aber Juggernog, Getränk zur Steigerung der So. Psst. Ich brenne. Wieso brenne ich? Wo ist der Hund? Da hinten gibt's den Hund. Oh! Weg mit dem Hund. Nachladen. Birger, ich komm zu dir. Hallo. Ja, da ist einfach zum Deffen. Ich hab so keine Ahnung, ob wir währenddessen was machen müssen. Wahrscheinlich einfach aushalten. Da hinten kommt was, hab's genau gesehen. Scheiße. Nehmen wir doch mal Pistolen. Ach, jetzt hab ich das erste Mal ein Waffen-Upgrade gekriegt. Sauber, Peter! Hab ich gesehen. Hat's uns zerrissen. Wo krieg ich Schaden her? Was hat denn das vorher gekostet? 5000 hat das Waffen-Upgrade, glaub ich. Das war brutal. Mehr Schaden, mehr Mut. 5000? Das war gar nicht so viel. Wo krieg ich den Schaden her, bitte? Das tät mich mal interessieren. Von dem Gasscheiß, der wo da umeinander lürt. Ach so. Die beste Position da rum, du kannst Zielübungen machen da drin. Ja, ich geh halt noch runter ins Geschehen. Ah! Scheiße. Das Brennen ist der Corona in Gasform, sagt einer. Oh, jetzt hab ich da rum, jetzt der schnell. Sauber. Das war nicht gut. Maximale Munition. Maximale Munition. So, Welle 8, seh ich das richtig? Und jetzt? Wenigstens ist der kleine Scheißdreck da weg. Irgendwo da in die Richtung, wo ich schau, wird der Punkt angezeigt. Und da geh ich jetzt hin. Ich kann das nicht kaufen! Koste es, was es will, da geh ich jetzt hin. Da, über mir. Da über mir muss irgendwas geben. Ein radioaktives Wesen kommt auf Sie zu. Ein radioaktives Wesen. Oh, seine Strahlungswerte gehen durch die Decke. Seine Werte gehen durch die Decke, der ist positiv. Der einzige, der da durch die Decke geht, bin ich. Da ist das Ding. Anomalie. Betritt den Dunkeläther. Was bringt das? Ich bin immer hinter dir. Ich hol mir mal den Doppelpunkt. Muss ich direkt einmal schnell mit der Pumpgun reinrotzen, weil sonst. Korrekt. Unglaublich schwierig nebenbei zum Labern. Ich weiß nicht, ob uns das weiterbringt, wenn wir da reingehen, aber ich hab langsam so das Gefühl, ja, ich drück jetzt einfach drauf, weil mir wurscht ist. Gas! Bitte nicht sterben. Rein ins Vieh! Okay. Ich bin auch dabei. Oh! I'm running out of Flüssigkeit. So, und jetzt steht sofort der Zombie-Sepp neben mir und fotzt mich. Was? Oh! Der Wunderfizz ermöglicht den Kauf einer Reihe von Extras. Ey, geil. Getränk für schnelleres Nachladen. Haben. Ja. Getränk zur Steigerung der Gesundheit. Hab ich jetzt einen größeren Balken, oder? Getränk für besseres Zielen mit der Zielvorrichtung. Getränk zur Steigerung der Gesundheit. Nehmen wir auch mit. Das nehmen wir alles mit. Das ist alles mal wieder. Das Beste wieder. Ja, ich glaub, die lassen grad unsere Mates im Stich. Ich glaub auch, ja. Schauen wir mal raus vor der Haustür. Aber die haben eh schon 4000 Stunden gespielt. Oh, Hunde! Wie kommt man da wieder raus? Ah! Schnaunzen. Schnaunzen, schnaunzen. Schnaunzen. Oh, ja, jetzt weiß ich, was da den Schaden verursacht. Das sind diese Kotze, was die da fallen lassen. Die Frage ist, wo gehen wir hin? Bist du runtergegangen? Nein, untergegangen. Untergegangen. Ah, wieder aussehen, wieder aussehen zum Flügel. Also ich geh wieder zum Flügel. Wird irgendwo angezeigt, was zum da ist? Oh, da ist der Dings-Zombie-Sepp. Der, wo, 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 wo? Der Giftige draußen am Flügel. Draußen am Flügel? Ja, der kann eh nix, der geht eh bloß in der Weg. Und wirft irgendwelche Ultragranaten, der Hurensohn. Wart, ich hab aa eine. Und den kann er haben. Oh, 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 ich geh mal nauf. Ich lauf davon. Wo ist der? Guerillataktik. Da unterm Flügel stehen uns beide. Ich hab jetzt irgendwas gefunden. Hat's ihn schon. Fullscreen bitte. Hat's ihn schon? Gut. Oh, leck, der war voll in die Fresse. Ach, die können da auch hochkraxeln, jetzt hab ich's auch verstanden. Ich find's so geil, wenn's dann davon fliegt. Ja. Fliegt so, ja, gut. Dick auf. Das ist dann wahrscheinlich die abstreambare Edition. Inflatable. Und wo müssen wir jetzt hin? Jetzt fehlt mir so, aber was ist jetzt zum Tor? Keine Ahnung. Und das Waffen-Upgrade hätt ich gern. Ja, jetzt rührt sich was. Wir laufen durch einen Tunnel. Unser Einsatzteam scheint einen Teil eines Gerätes gefunden zu haben. Oh! Ideen, was das ist? Was ist? Wo haben jetzt auf einmal wieder alle? Sieht aus wie ein Teil eines Datenkollektors. Speicher mal fertig, so. Vielleicht hat Endstation ihn erschaffen, um die anderen Dimensionen zu erkunden. Da kommen sie alle. Da kommen sie. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ich werde eingekesselt. Ich mach zu wenig Schaden, hey. Ich schieß denen ein ganzes Magazin in den Kopf, nein, passiert nichts. Wir haben auf der Minimap wieder ein Ziel. Das weiße Kastel mit dem Stern. Ja, sieh ich. Da müssen wir hin. Das ist unten, also muss fast im Bunker drin sein. Da sieh ich schwarz. Und da reiß ich ihm jetzt rein, das sag ich. Jetzt ist es wieder über mir. Na, ich glaub, der Pfeil oben drüber sagt, wir müssen eins weiter nauf und wenn der Pfeil weg ist, sind wir auf derselben Ebene. So hab, glaub ich, das gelernt einmal. Ja, ja. Aber es war halt mal gut, weil Zombie incoming. Das macht Sinn. Hirnfresser am Boden. Hirnfresser am Boden, sagt's. Geh doch mal weg, du Sack. Okay. Ja, wo die noch gerade herkommen, das mich interessiert. Bonuspunkte. Bonuspunkte an meinem Anus. Wart, ich komm zu dir. Ich schick dir mal vorbei. Bonuspunkte an meinem Anus. Ich bin nur da zum in Zombie-Gesichter schießen. So, was haben wir da? Zufällige Munition. Alter, da irgendwo geht voll der Zombie-Dance und ich bin da in dem scheiß Bunker drin. Warte, warte, was ich denn da so? Die hören Sepp auch schon gar nicht mehr. Ich lauf einfach, ich lauf einfach. Der Punkt ist nicht da, der ist woanders. Bonuspunkte. Warte mal, ich hab so einen Eiser. Ich hab bald keinen Mund mehr. Überhaupt nichts gebraucht. Scheiße! Pistolen bringt überhaupt nichts mehr. Infizierten. Sind aber auch schnell geworden, fix. Wo sind eigentlich die anderen? Ich hör von denen nichts mehr. Ja, ich hab auch keine Ahnung, wo die sind. Wir machen einfach irgendwas, das passt schon. Wir schnetzen mal Zombies. Simon. Machen wir irgendwie irgendwas. Ein bisschen was mit irgendwas. Ich hab noch einen Schuss. Ist vielleicht nicht so gut. Wo ist denn Mun? Scheiße, Alter. Ich hab immerhin noch 21. Ich bin gleich hart gefickt. Das ist alles, was ich weiß. Ich weiß nicht, was ich grad gemacht hab. Ah. Da ist irgendwas, was. Da, oh, was ist denn das Schönes? Was ist das? Todesdaiquiri. Getränk für besseres Zielen mit Zielfern, das brauch ich alles nicht. Probier das Passwort aus. Raptor 1 ist in der Nähe, Einsatzteam. Das Evakuierungsfenster ist nur kurz, also nutzt es, wenn ihr soweit seid. Was ist Evakuierungsfenster? Das Funkgerät. Ich weiß nicht. Auf der Minimap ist so ein Hubschrauber. Ist das. Haben wir's dann geschafft? Ich weiß nicht. Ich glaub, wenn man da einsteigt, dann ist das so eine Art vorzeitiges Ende. Keine Ahnung. Laufen die anderen da auch hin? Wieso? Oh, ich hab Atombomben gefunden. Gut, ich komm zu euch auf. Sicherheitshalber laufen wir einfach mal hinter Atombomben, weil es wurscht ist. So, seid ihr oben? Ich brauch erst mal Munition. Moon, Moon, wo ist Moon? Da ist Moon. Oh, ich find euch. Da, Peter. Ich bin beim Peter. Funkgerät. Ich hab einfach aufs Funkgerät gedrückt, ich weiß nicht, was tut, aber I'm a simple man, I see a button, I press. Und hofft, dass was kaputt wird. Nee, stirb mal du doch rechts um, ich mag nicht weg. Feind hat's hinter sich. Birger will Exfiltration. Was? Langt das nicht, wenn wir nur Kumpels sind? Alter, jetzt hab ich mich einfach einkreisen lassen und bin umgefallen. Was ist jetzt eigentlich passiert? Wart amal, ich probier das. Alter, wie sollst denn da noch? Okay, lauf weg. Lauf! Und wenn ich lauf, ich lauf. Na dann mal los. Ich lauf. Okay, ich bin am Boden. Ah! Aber ich kann ja noch schießen. Kriegen wir schon, kriegen wir schon, kriegen wir schon, kriegen wir schon. Mal vollladen und dann kriegen wir das schon. Peter, der Peter! Peter! Peter, du bist mein Mann. Peter, du mein Schild! Ich liebe dich. Mein Kind nenne ich Peter, auch wenn's ein Madel wird. Maximale Munition. Ich betätige lieber nochmal das Funkgerät. Zwei Spieler benötigt. Da muss noch einer hergehen. Ich hab einmal das gedruckt. Ich hör en Heli schon. Da müssen wir gleichzeitig hingehen, glaub ich. Hä? Oder? Zwei Spieler benötigt, ich kapier's nicht. Ich glaub, wenn die anderen das nicht drucken, sollen wir das auch nicht drucken. Evakuierungsfenster geschlossen. Wie soll ich sagen? Raptor 1 kommt später wieder. I'm a simple man. Waffen-Upgrade. Ja. Waffen-Upgrade? Wo gibt's denn das Waffen-Upgrade? Wo, wo, wo? Ja, weiß ich nicht. Ich darf gern eins finden. Da ist so ein Werkzeugsymbol. Keine Ahnung, hilft mir das was, das Werkzeugsymbol? Mehr Unterstützung. Tödliches Automatikgeschütz, das hört sich doch gut an. Nehmen! Was ist das da? Das sind bloß so Granatendinger. Wo ist denn das Waffen-Upgrade? Das ist doch im Bunker unten, ne? Oh, nicht schon wieder da noch, Alter, da krieg ich Schädelwumsen. Wir müssen zum Waffen. Ja, ich Peter, führ mich zum Waffen-Upgrade. Peter! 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 Tu es! Peter! Das Waffen-Upgrade! Zu! Oh. Was ist da wieder los? Bandscheiben! Ich schieß Bandscheiben raus! Da gibt's keine Küsschen auf Bandscheiben, da gibt's nur Kugeln in Bandscheiben. Peter, führ mich zum Waffen-Upgrade. Oh, den sonst wo hinschießen, da passiert nix. Alter, was hast du für geile Waffen, aber die explodieren voll. Peter eskaliert einfach. Peter ist mir zu brutal, Alter. Peter, führ mich zum Sieg. Ich hab ein Upgrade, da fangen sie das Brennen an, wenn man's trifft. Ich lauf am Peter einfach mit 400 km/h nach. Ach, das ist das Waffen-Upgrade. Ich führ's jetzt alle in den Tunnel und ich mach mal. Nice, Alter. Mein Pumpgun cleared. Das ist in dem Bunker hier unten. Dann machen wir mal das Dauerfeuer aus. Zombie ausgeschaltet. Das ist in dem Bunker unten. Ich komm zum Bunker. Da wo die. Oh Gott, der Dicke. Was ist jetzt passiert? Der Dicke ist da. Der Dicke mag's wissen. Der Dicke kann auf sein Scheiß. Aua! Au, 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 ich lauf weg. Oh shit, Alter. Dem hab ich noch schnell schenken müssen. Entschuldigung, aber das Ich verblute. Hast du verblutzt? Ja. Ich muss gegen den Dicken kämpfen. Ich weiß nicht, ob ich da noch hinkomme. Ich probier's. Hallo! Das schaut schlecht aus. Das schaut schlecht aus. Das schaut sehr schlecht aus. Wie komm ich denn auf? Ich weiß gar nicht, wo du überhaupt bist. Wie komm ich? Das schaut wirklich nicht so. Oh Gott, der Dicke lauft mir noch! Geh weg, Dicker! Au, der schießt. Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Ich kenn mich nicht aus. Ja, ja. Das schaut schlecht aus. Leute, der Captain verlässt das sinkende Schiff. Der Captain ist raus. Ah! Hat den irgendjemand gekriegt? Nein. Ich bin raus. Ich kümmer mich mal um den Chat. Was sagt der Chat? Leute, press F for Respekt, das können wir machen. Das können wir machen. Für die Runde können wir mal. Alle F in Chat. Fix. Oh. Wo sind die Fs im Chat? Ich sehe keine Fs. Ich kenn mich gar nicht mehr aus, Alter. Bei mir rührt sich der Chat gar nicht mehr. Ah ja, jetzt kommt was. Da war der Dicke. Immer der Dicke. Die kommen nie gut weg. Oh. Mit 400 Kilo wärst du auch schlecht wegkommen. Ja, da hast du ja Angriffsfläche. Da trifft wenigstens alle Pumpgun-Kugeln. König Ludwig, schöne Grüße aus Bullenfeld. Fast richtig. Fast. Ja gut, eigentlich nicht. Aber Ja, du führst die Leute auf die falsche Fährte, ich hab schon gesehen. Ja, wenn's wirklich vorbeikommen willst, kommst du bei mir Schnee rammen. Ab morgen. Schnee rammen? Schnee rammen. Boah, was ist das Geiles? Mysteriöse Kennst du das im Land überhaupt? Schnee rammen? Ja, ab und zu. Ich hab mir eine Glückskiste aufgemacht. Was krieg ich? Batzen Huft, Alter. Weg von mir. Ah, das ist ja Glücksspiel im Spiel. Alter, bin ich erkennen. Wenn du sowas machst, hab ich jetzt gar nix gekriegt, seh ich das richtig? Da liegt einer am Boden. Einer liegt am Boden. Das bin ich? Wieder mal. Alter, ich kann mich wieder bewegen. Birger, da ist er! Hallo! Schieb ihn nei! Schieb ihn nei! Alter, ich kann ja schießen und dann reviven. Das muss mir jemand sagen. Druckst mal alle am besten nei. Warte mal, ich bin wieder da. Da ist er wieder da! Das gibt's ja net! Da ist er wieder da! Ja, fix. Jetzt ein Aimbot an. Aimbot Wallhack. Gibt's mir alle Gesundheit? Ich hab 12.000. Ich kauf mir jetzt mal das Lebensding. Das Lebensding ist gut. Und dann stellen wir uns am Flügel auf und schießen mal alles zusammen, was kommt. Brauch Symbol for the upgrade. Verteidigt den Flügel! Bin ich kumme schon! Tanzen! Ich verteile die Headshots. In aller Ruhe. Alter, was hast denn du für Waffe? Die hört sich an wie so ein Phaser. Alter. Ja, gemütlich am Flügel, Alter. Die müssen alle von vorne auflaufen. Sollen sie mal Hirnfäule, jetzt hab ich das auch mal gesehen. Instagram. Ich mach mal das Eisding. Alter, da kommt easy, easy, easy peasy lemon squeezy Mode. Oh. Zombie neutralisiert. Ah, wir haben Insta-Kill. Das ist gut, das ist gut. Die beste Stelle. Also easy peasy das leider benutzen. Da liegt eine Granate. Und die schmeiß ich. Falls ich einmal nur. Ja. Alle. Easy, Alter. Also das Insta-Kill, das gefällt mir. Da kann sogar ich mal mitheißen. Easy. Sitzt die auf dem Flügel, rutscht ein wenig runter. Das mein ich, gelang dem. Ah, neuer Rekord, Runde 14. Easy, Alter, easy. Echt, haben wir schon 14? Ja, das ist jetzt Runde 14. Was, Bonusrunde? Lass mich, ich mag keine Bonusrunde. Mario, jetzt, ich hab dich gesehen, ich hab dich gesehen. 15! 15! Da ist Arsenal unten. Kann das Arsenal was? Ich hab keine Ahnung. Es wird mir so groß angezeigt. Müssen wir da hin? Bist du da hinten? Ey, stimmt, da ist Shotgun geliert. Mein Shotgun geliert, ja. Deine Waffe, ja. Ha, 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 ha. Sauhund. Da gehen wir wieder runter, oder was? Also, Schlägerei macht auf alle Fälle keinen Damage mehr. Ich spar mir jetzt 15.000 zusammen und kauf mir das zweite Waffen-Upgrade, so schaut's aus. Ja, ich bin aber auch gut dabei. Das ist mein Plan. Wir gehen auf alle Fälle nachher wieder zu dem Flügel, der ist einfach zu verteidigen. Ja, der Flügel ist gut. Oh, da hinten gibt's Zombie-Futter. Zombie-Futter, Alter. Oh, leck. Ich brauch pro Zombie ein Magazin, das ist aber nicht gut. Deswegen lob ich mir eine saubere Pumpgun, da wo gleich einer schon umfällt. Ich hol mir die jetzt auch, Alter. Fix aber auch. Ich lass mich gleich schon wieder einsperren, das ist nicht gut. Gehen wir wieder zum Flügel, schnell ab zum Flügel. Flügel! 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 Lauf zum Flügel! Lass mich durch! Wow! Ach du Scheiße. Ich nemm mal meine Waffe, die wo da an der Wand hängt. Ab zum Flügel! Flügel! Oh Scheiße, Alter. Die kommen alle hoch. Wo ist die Pumpgun? Wo ist die Pumpgun? Da an der Wand, da an der Wand, da an der Wand. Ich weiß nicht, wie man markieren kann. Alter, ist die geil. Nehmen wir mal Granaten mit. Sogar mit Schalldämpfer. Ha? Jetzt erklärst du mir mal, wie eine Schrotflinte mit Schalldämpfer funktioniert. Genauso wie alles andere mit Schalldämpfer. Ja, super, Alter. Der schon hier. Installiert wegen unrealistisch. Ah! Boah! Mal aus dem Hund gerissen, Alter. Scheiße. Da hab ich ein bisschen ein Pipi verloren. Ja, der Fall mir ins Wasser gegangen. Ach, nicht nur der Brocker. Dürfen wir keine Sicherheitsgranaten haben, damit da nichts passiert. Alter, der andere, was hat denn der andere eigentlich für ein Drum? Warum brennt's jetzt da? Was passiert gerade? Wir haben noch ein Evakuierungsfenster. Oh, Runde 16, Alter. Ich glaub, jetzt haut's uns dann raus. Warum brennt das alles? Ich weiß nicht, vielleicht ist der Flügel gesperrt. Nix ist gesperrt, das ist unsere einzige Möglichkeit. Wieso fliegt denn jetzt die Spitzen vom Flugzeug, Alter? Was ist da? Was gibt's da? Was ist das? Volle Munition. Ich hab 7000. 1000 Atyl hab ich. Wo denn den Atyl, Alter? Leute, die kommen von dem Tunnel unten raus. Mir gehen wieder den Flügel auf, ey, Flügel! Shotgun! Flügel, Shotgun! Oh, fetter Zombie, fetter Zombie, fetter Zombie, fetter Zombie! Da ist der Zombie, haben wir gerade aufgeworfen. Stirb, Sau! Ach du Scheiße. Oh, Scheiße, ich hätt nicht. Atombombe, so kann man's auch machen. Atombombe ist eine gute Ins Gesicht, Atombombe. Gesicht, Gesicht, Gesicht. Oh, immun. Ah, Gesicht, Gesicht, Gesicht. Ja, der schluckt es. Ja, der teilt sich jetzt wieder, der Megaton-Bomber. Megaton-Bomber, Megaton-Sprenger. Super, und den teilt Bomber. Oh, ey, was, nein, nein. Der fokust mir gern weg. Der fokust mir, macht mir irgendwie weg. Der wird gefokust. Oh nein, oh nein, oh nein, oh nein. Oh, shit, Alter, der hat aber. Aua! Ich bin kaputt. Du sollst nicht in seinem Gesicht wohnen! Oh Gott, der kommt da auf, der Hund. Ich got a little Scheißdreck over here. Jetzt bin ich wieder da. Ich hab Granaten gesehen. Granate! Ins Gesicht! Boah, scheiße! Ich weiß nicht, was da liegt. Da liegt irgendwas. Wir hüpfen jetzt mal runter und dann schauen wir weiter. So, ganz viele Zombies gestunt. Na, dann geht mir langsam schon wieder der Mut aus. Zombie ausgeschaltet. Ich bin da. Ah! Oh, scheiße, ja. Boah. Gehen wir wieder nach. Da liegt immer noch so ein Dicker. Alter, mir geht der Mut aus, Mann. Ja, ich bin am Boden! Wo ist der Bär? Bär, save me! Oh mein Gott, ich hab keinen Mut mehr! Ich weiß nicht, ich mach's wie ein Raptor 1 kommt wieder. Zweite unangenehme Stelle. Ich brauch Mut, ich brauch Mut, gib, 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 gib. Oh Gott, was soll ich mit der scheiß Pistole? Da geht ja gar nichts. Oh, ja, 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 ich weiß, was die mit. Alter. Peter, Peter, für dein Revival gibt's einen Orden. Okay, auch oder auch nicht. Ich komm, ich komm, ich hab den Mut. Ich hab geschissen, ich hab geschissen, komm, komm, komm. Alter, Runde 17 muss drin sein. Ja, jetzt haben wir maximale Munition. Wow, GZ-Spiel. How about fuck you? Ja, ja, das kann gehen, das kann gehen. Das kriegen wir Millimeter, Millimeter. Alter, ich hab 19.000, ich hol mir jetzt das zweite Waffen-Upgrade. Der andere hat irgendeine Laserknarre, was ist? Au! Au! Warum ist der immun schon wieder? Ah ja. Oder? Weil er teilt. Solange sich der teilt, hol ich mir das Waffen-Upgrade und dann teile ich sein Gesicht, Alter. Das machst du, ich geh dabei einmal Ich weiß bloß nicht, wo. woanders hin. Ich weiß bloß schon wieder nicht mehr, wo genau das war. Doch, ja, doch, doch, finde ich, finde ich, Alter, finde ich. Ja, ich glaub, das eine lilane Feuer tut weh. Au! Oh, scheiße, Alter. Also, warte, Alter. Also, warte, das kriegen wir hin. Da unten ist Waffen-Upgrade. Einmal Waffen-Upgrade, Alter. Jawohl. Sie laufen, sie laufen. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ach, deswegen hört sich den anderen seine Waffen so, Hört sich komisch an, gell? so grantig an. Meine hört sich jetzt auch leicht an wie. Alles schneit! Was wie schneit? Bei mir ist alles weiß. Also im Spiel. Ich geh jetzt einfach mal in den Keller runter. Kruzifix, Alter! Ah. Wir müssen wieder auf zum Flügel, Alter. Der Flügel, der ist grad schlecht. Flügel ist grad schlecht. Alter, irgendjemand hat C4 geworfen. Ja, ich glaub, das war ich. Was ist das da? Nicht hingehen, ich hab mich verworfen. Ups. Upsi. Ich geh wieder raus zum Flügel. Ich geh zum Flügel. Der Flügel ist der Beste, der Beste. Flügel, bester Flügel, Alter. Der Zombie hat 100.000 Leben. Fuck. Okay. Was haben wir da? Flügel, Flügel, ich komm auch zum Flügel. Der Flügel ist safe, Alter. Oh Gott, hinter dir. Oh. Ich hab gehofft, dass wir dann nochmal mehr Munition bunkern haben. Aber ja, jetzt reißt halt das Dreckshundsviech da rum, ne? Oh Scheiße, ich hab C4 Da ist ja so eine Förderbestätigung für Endstation. Was? Ich mag die Endstation. So, Konzentration jetzt. Unser Flügel. Uns gehen die Moneten aus. Ja, dann müssen wir rechts oben. Da gibt's. Eingetütet und erledigt. Da muss einer mal riskieren. Ja, dann gehen wir beide runter. Okay, drei, zwei, vier. Also hast du jetzt schon keinen Mut mehr? Ja! Du Zipfel, Adam! Wo bist du? Ich häng, ich häng. Flügel, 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 Flügel. Mitkommen, wo bist du? Flügel, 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 Flügel. Willkommen zur Flügelrunde, meine Damen und Herren. Am Flügel passiert nix. Warum ist denn jeder, der Hirnfäule ist, Zombie? Oh. Komm mit, komm mit. Follow me. I follow. Ich brauch volle Munition. Ich hab irgendwas zusammengeklappt. Bist du da? Ja, da. Ja, Miki, ja. Miki, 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 Miki. Kriegen wir schon, kriegen wir ihn schon. Das kriegen wir ihn schon. Also, da. Ich hätt gerne meine Upgrade. Munitionslager voll. Ah, ah. Kann man eigentlich immer noch funken? Was müssen wir jetzt eigentlich tun? Ich kenn mich nicht aus. Peter, was du musst zum tun? Runde, Flügel. Flügel, Flügel. Ich bin auch im Flügel. Intuitiv einfach mal Flügel. Hinter uns. Ui, ich bin ein Feldhase. Bonuspunkte. Bonuspunkte. Scheiße, ich hab Portal reingeschossen. Hey, hey. Oh, oh. Oh, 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 oh. Au, wie, wie. Au. Schnell wieder auf den Flügel auf. Der Flügel ist der beste Freund. Flügel, bester Freund. Kannst auf die Spitzen auf und jeder schießt im Kreis. Was, unterm Flügel ist eine Kiste für Mun? Ja, bin ich doch da drüber. Scheiße, stimmt. Und ich lauf die ganze Zeit Treppen runter und was weiß ich wo umeinander. Hey, ich bin der Powerkiller. Ja, sagst du nix mehr. Hashtag Pro. Oh. Metzelei hab ich gekriegt. Ah. Easy, Alter. Wenn da Munition ist, dann ist ja der Gmari Wies bis Level 35. Drück nochmal. Drück nochmal. Morgen ist der einzige Tag in der Woche, wo ich da bin. Bin schon wieder. Da liegt er schon wieder am Boden, oder was? Oh. Jetzt bleib ich im Ober. Da brennt's schon wieder. Ich weiß nicht, was die Letten da tut. Ich glaub, die lilane Letten, die ist gut für uns, also die macht uns nichts. Aber die killt vielleicht Zombies. Ja, genau, genau. Das hätt ich jetzt auch gedacht. Die platzen eh so schön. Ah, wir haben Instakill. Das find ich gut, das find ich gut, das find ich gut. Peng, peng. Entfernung. Instakill. Instakill. Peng, peng. Peng, peng. Oh, das ist so geil, das ist so geil. Oh, das ist geil. Wo kommen sie? Oh, der will so weit mitlaufen. Flügel, Flügel. Ganz laut. Hinter mir geht Leben los. Scheiße! Nachladen. Wie geil, dass das auf die Schuhe haut. Ja. Fliegen sie einfach davon. Er ist schon verloren. Ich frag mich mal, er hat da irgendwas für E aufheben. 459 Föderationsbestätigung für Endsteg, ich kapier überhaupt nix. Wie lang geht denn das jetzt da noch? Unendlich, oder was? Alter, am Flügel sind wir unbezwingbar. Gut, Herr Chat. Flügel sind wir Was habt ihr morgen vor? Ja, unbezwingbar sind wir am Flügel, das sag ich. Ja gut, bis einmal wieder der Fetter kommt und dann, was ist dann? Mal mit Mun nachkaufen, da hat er nicht ganz unrecht. Wer schreibt das? Der Maxi King. Hat er nicht ganz unrecht. Da gibst du mir mal ein wenig an Mun. Zur Sicherheit kaufen wir auch ein bisschen Pistolenmun, weil die hat auch noch keinen geschossen. Alter, Zombie-Sepp, der springt da mal runter aus. Lauf auf den Flügel, ich glaub, es wird unbequem. Oder. Alles weiß einfach gar nichts, Alter. Oder Treppenhausseiten. Treppenhausseiten? Ja, ich hab Osten, 100, 104. Verstehe. Ich hab einfach minus 1 Upgrade, Alter. Was wird das letzte Upgrade kosten? Weiß das jemand? Bestimmt 100.000. Mit der Waffe kommst du nicht weit, Alter. Ah, seh ich anders. Bedrohung beseitigt. Ja, also mit Runde 19 finde ich jetzt so als Nicht-Könner gut. Also mit unserer gnadenlosen Ahnungslosigkeit in Runde 19, sag ich jetzt aber auch einmal. Das, was ich schon mal unfair finde, alle Waffen von denen leichten. Meine ist matt. Meine ist matt, gestrichen. Gestrichen matt. Aber warte, vielleicht muss ich das machen. Muss ich die zum Waffen-Upgrade führen, seh ich das richtig? Ja, das ist in der Höhle drin. Ich hab ganze Paletten Munition reingeschossen und da passiert nichts. Ist auch nicht. Ja, das ist im Bunker unten auf alle Fälle. Ja, ja. 30.000 kostet das nächste Upgrade. Okay, das kann noch ein wenig dauern. Jetzt bin ich gespannt, wann wir jetzt dann umgerannt werden. Mir gängen alle Sachen aus. Du machst Peng Peng und dann ah, da is ein weißer Zombie, was ist mit dem passiert? Ja, den hab ich eingefroren. Cornetto Heidelbeer. So, ich geb mein Beidel her. Ah! Cornetto Heidelbeer. Oh, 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 das ist einfach keine gute Idee, vom Flügel runter zum Gehen. Ja, ich komm. Warte, ich hab en Hammer. Was bringt der Hammer? Brutalhammer! Gar nix. Aha. Was kann der Hammer? Was ist überhaupt passiert? Ich hab ihn geschmissen und nix ist passiert. Das ist wirklich Tom zusammenschießen. Kommt da, weiß ich nicht. Ja gut, jetzt kommt da wieder der Oberzombie, dann werden wir wieder weggefegelt. Ich seh's schon kommen. Das ist quasi der Endgegner. Da unten hat noch einer Dreckloch hingerotzt. Oh ja, Hirnfäule, Hirnfäule. Ja, schön kann er haben. Wer denn der Hirnfäule? Was? Der Kleine da mit dem Hosentrager. Oh, jetzt hat's seinen Kopf geritten. Das ist Runde 19. Easy, Alter. Easy. Was haben wir uns vorher eigentlich so angeschissen? Ich geh jetzt zu dem Waffen-Upgrade und dann hol ich mir einen runter, ist mir scheißegal. Ich hab nur noch einen Schuss. Der Rufus schreibt übrigens: Merci für den Zückel, Herr von Vollgerät. Grüß aus Mernsa. Habe die Ehre. Hashtag, nicht Hashtag, sondern Zwinkersmiley, Gruß der Ruff oder Ruf oder der Ruf oder was auch immer. Der Rufi, Mario, habe die Ehre. Oh, jetzt haben wir wieder so eine scheiß Runde. Oh. Wieso geht's hier vom Flügel weg? Leid, Flügel! Aber taktische Taktik, ja. Ah, Digga, komm! Flügel! Ich stell mal den. Warte mal, warte mal! Ich stell den Ding da hin. Da liegt wieder der Gatling Gun dabei. Oh, das ist eine Selbstschussanlage, nein. Ja, doch! Schau mal! Oh. Selbstschussanlage! Nein, nein, oh, nein. Komm, jetzt zurück, Alter! Easy, Alter. Ja, aber die Alpha-Gravid, die müssen wir. Nimm mal fast. Die müssen wir wegrasieren, das hilft uns nichts. Da ist jetzt gleich so viel Gift herum, dass wir einfach umfallen werden. Ich stell mich jetzt da ganz an die Spitzen auf, so weit wie es geht. Brauchst du FFP2? Ich habe eine Evakuierungsmöglichkeit, Einsatz. Alter, wir sind schon bei 21. Wie lange geht das? Jetzt hat jemand mein Geschützturm kaputt gemacht. Also ich war's nicht. Ja, super! Glaubst du, was der gekostet hat? Was hat er gekostet? Dein Waffen-Upgrade. Nein, das weiß ich nicht. Geld! Oh, wart, Flügel. Kommen alle da jetzt raus. Alter, die Pistolen macht halt kein scheiß Damage mehr, ne? Die Arschgranaten. Fuck! Große kommt! Große kommt! Oh, jetzt wird's ekelhaft. Jetzt wird's ekelhaft. Ich schieß einfach durch die Leute nach vorn durch. Der Große, ich würd beim lauter Granaten auf. Das kannst du haben. Der macht halt einfach null Schaden. 1000 Granaten ins Gesicht, ey. Ich lauf jetzt durch ein Portal durch. Täuschgranate. Oh, oh, der Typ hat uns einen Flügel eingenommen. Oh, ich bin durch ein Portal durchgelaufen. Oh, jetzt wird's eng. Kinder, jetzt wird's eng. Wo bin ich? Zombie neutralisiert. Ich weiß nicht, wo wir hingehen, aber komm, gehen wir. Ja, ich krieg so ein Portal durchgehen und dann seid ihr irgendwo. Ich hab einfach Vollgas in, was ist denn das, Alter? Was hat der, Rüstung oder was? Was stimmt mit dem nicht? Da liegt ein Haufen Zeug, was ich hab. Bin noch wieder Loot-Geier, muss ich zugeben. Warum bin ich jetzt bei dem Kern da unten? Du bist wahrscheinlich in so ein Portal gegangen. Das ist so ein Loch im Boden. Ja, genau. Alter, hab ich den weggerotzt. Oh, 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 oh. Oh, oh, mal 10. Infiziert und Feind erledigt. Scheiße. Flügel! Flügel hoch, komm! Ich bin wieder, ich hab Flügel eingenommen. Ich hab Blendgranaten oder irgendwas. Zombie betäubt. Haha! Scheiße. Ich komm wieder. Geht ihm schon. Bett. Oh, nein! Möglichkeit versäumt. Doppelte Punkte. Was haben wir versäumt? Irgendwas haben wir versäumt. Wieso muss ich das wieder wegspringen? Das haben wir doch schon gemacht. Das geht ihm schon. Ich darf gern irgendwas upgraden. Da kommt schon wieder der Dicke. Die Hausdicke. Ah. Ich geb ihm die fetten Headshots, Alter. Der springt ja wieder auf, ich weiß genau, wer das ist. Ich komm zu euch, ich komm zu euch, ich komm zu euch. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Nein, Flügel, oh Gott. Oh, ich lieg am Boden. Oh nein, oh nein, es geht zu Ende. Es geht zu Ende. Na, das werd nix. Ich schau, dass ich am Flügel. Ich mach halt einfach null Schaden. Los! Oh, ich komm wieder. Scheiße! Nein, der zweite liegt am Boden. Nein! Peter! Peter! Gib ihm! Was? Peter, du musst es richten. Ich bin oben, ich bin oben. Ich bin oben. Metzelfetzel. Er kommt, er kommt. Ich muss nachladen, ich muss nachladen, ich muss nachladen. Oh, das macht Damage, warum macht das Damage? Ich lauf im Keller noch. Ah, leck mir am Arsch. Ich lauf im Keller noch. Ich weiß net, wo ich hielauf. Ich weiß aa net, wo ich hielauf. Ich lauf jetzt in erster Linie mal davon und dann schieß ich en Haufen ei. Es macht das Schaden? Ich weiß es nicht. Plagenhund. Du Ass. Es macht einfach. Jetzt sind schon wieder 4000 Zombies da. Es macht einfach null Schaden. Hast du die chemische Reaktion von diesem Pilz gesehen? Ja. Könnte nützlich sein. Für was auch immer. Was für chemische Reaktion? Ist wieder zu ruhig, Leute. Mein Hauptproblem ist, dass ich keine Munition mehr hab. Lauf! Nimm die Granaten mit! Okay. Jetzt hab ich eine richtige Schöne gekriegt. Nimm die Pistolen. Jetzt schmeiß die Granaten runter. Gib ihm! Gib ihm, gib ihm! Ich brauch mal irgendwas, was mein Ding wieder. Flügel! T-Shirt! Flügel! T-Shirt 2021. Merken. Flügel, richtig. Der Feind hat zusätzlich. Das nächste. Für nächstes Jahr. Flügel! Oh, Leute. Birger will Exfiltration. Wir müssen abhauen. Kinder, wir müssen abhauen, sonst sind wir hin. Aber wie viel Exfiltrationen brauchst du? Weiß ich nicht. Oh ja, mit dir zurück. Oh. Leute, Leute, ich glaub, das wird's gewesen sein, hä? Wird's das gewesen sein? Nein, ich bin irgendwie wieder eingestiegen. Ich frag, ich hab keine Ahnung, warum. Warum sind wir der größte Motherfucker ist? Der Peter rammt zu, oder Hashtag Peter, ab in den Chat. Warum? Los. Hä? Was haben wir für einen Modus eigentlich eingestellt? Keine Ahnung. Maximale Munition. Wo gehen wir hin? Flügel. Oh, Leute. Ich hab nur noch Fäuscht. Scheißdreck. Ich schieß ihm ins Kreuz. Das hat nix geholfen. Atombomben. Hat dir was geholfen wenigstens? Ich hab jetzt mal hier so ein Portal durch. Kann dir irgendwas helfen? Schnellreisen. Oh! Leute. Ich kenn mich überhaupt nicht mehr aus. Jetzt wird's anstrengend. Jetzt wird's mir zu anstrengend. Das sag ich hier. Aber wir leben schon ziemlich lang. Peter in den Chat, jawohl. Peter, Hashtag Peter, Peter! Brudi. Ehrenmann. Hab dich wieder aber gehabt! Vielleicht gibt's da ein bisschen die Pose wie im Flügel. Oh. Leck mich doch am Arsch. Jetzt sterben sie ja schon wieder nicht mehr auf einen Schuss, gell? Das war besser damals, ja, wo das noch so war. Irgendjemand liegt am Boden. Kann ich gewesen sein, aber es schaut wieder gut aus. Es schaut wieder gut aus. Ich sag's keinem, hat keiner gesehen. Warum ist das Runde 2? Kann man da nicht einmal durchschnaufen oder irgendwas? Oh. Jo, langsam aber sicher schon, aber ich hab bloß 24.000, 30.000 kostet das nächste Waffen-Upgrade. Ich hab Waffe mehr. Ah, nur noch Fäuschte. Ich hab vielleicht auch nicht so oft Munition gehabt. Wo gehen denn die Kugeln hier, Alter? Genau, kann ich auch nicht mehr zielen. Ach du Scheiße, ich brauch Update, wollt ich schon fast sagen. Der Peter, ja, bin da. Warte, das geht ja gar nicht. Ich hab. Wo bist du? Bist du ins Upgrade oben? Nein, ich bin von Dicken zermatscht worden, aber jetzt schaut's eh schlecht für mich aus, Alter. Da sind 100.000. Wir kommen, wir kommen, wir kommen. Oh. Der Peter ist da, der Peter regelt. Ehren Peter. Der stöhnt aber ganz schön. Ich bin ein Schreiner. Ich weiß nicht, warum ich Schreiner bin, aber ich kann schreinieren, glaub ich. Auf einmal dreht sich die Zombie-Meute um und ist furchtbar grantig auf mich. Peter ist vorbeigelaufen. Peter ist vorbeigelaufen. Peter ist vorbeigelaufen. Nein, wir haben schon da. Haben wir schon da. Oh, leck. So, 3000 brauch ich noch. Wenn wir das nächste Waffen-Upgrade kaufen, dann geht wieder was. Wo zum Teufel tut sich das Upgrade? Das Upgrade zeig ich dir dann. Falls ich da jemals lebendig rauskomm, dann zeig ich's dir. Ich krieg down und ich semi-optimal. Ah, da liegt der Handfeld mittlerweile schon ein paar dabei, gell, jetzt ziemlich viel aushalten. Jetzt lad einmal nach da, Kim. Ja, die halten nicht ziemlich viel aus, die machen ja ziemlich fucking Schaden, Alter. Oh, leck. No, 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 no. Oh Gott, mir geht schon wieder die Mut aus. Ich hab nur Sicherheitsgürtel. Da war Atombomben, Atombomben. Nimm mit! So, ich hab Fuck, ich hab kein Mut mehr. Fuck! Ich muss aussi, ich muss aussi, ich muss aussi, schnell aussi, aussi, wo ist der Weg aussi? Da ist der Weg aussi. Oh mein Gott. Ich hab null Geld für irgendwas. Ich brauch noch 600, brauch ich noch, dann kann ich mir das nächste Upgrade kaufen, aber wahrscheinlich brauch ich jetzt gleich wieder ein bissel mehr, aber ich hab kein Mut mehr. Ich will, oh, da ist Upgrade. Ich seh Upgrade. Her mit der Kohlen. Her mit die Kohlen! Alter, wie lang spielen wir jetzt an die Runden schon? Das dauert ewig. Oh, das ist. So, wie macht das Ding eigentlich mehr Schaden, wenn ich anleg? Vielleicht soll ich das mal tun. Ich bin so schlecht. Und du liegst wieder am Boden. Ja, natürlich! Du musst auf den Flügel auf, wie Shotgun Gerhard! Da hilft der Shotgun Gerhard auch nix mehr. Der Shotgun Gerhard, der hätt schon längst alle Upgrades auf 1000. 9000. 9000. Bist du hie? Nein. Noch nicht. Wo liegst denn du? Aber also immer da unten. Ja, fuck. Peter, es tut mir unbandig leid. Peter, du musst es schon wieder regeln. Es hilft nix. Es kostet halt einfach so viel. Jetzt warte mal, jetzt geh ich mit da rein und schau, was passiert. Wahrscheinlich komm ich direkt neben dir. Bin ich nicht. Ah, jetzt leicht aber meine Waffe einmal. Was hab ich jetzt gemacht? Für Teufel nochmal. Brudi, wo bin ich? Oh, da war der Zombie-Sepp. Das kann ich gesehen wieder. Oh, der hat jetzt hab ich wieder bloß noch 27.000. Wieso denn das? Schutzwesten-Zombie, was ist das? Ich komm jetzt einmal wieder zu euch, so irgendwie. Oh Gott, die kommen echt vor alle Löcher raus. Seid ihr am Flügel? Ich bin nicht am Flügel, ich bin im Bunker unten. Ich möcht eigentlich gern das letzte Upgrade rein. Kriegen wir schon. Oh, ich bin Schreiner, ich weiß nicht, warum ich Schreiner bin und was der Schreiner kann, aber ich glaube, er kann Barrieren bauen oder irgend so ein Mist. Oh, leck, die haben ja Panzerung, das pfeift. Alter, jetzt wird's eng, gell? Jetzt wird's eng. Jetzt wird's eng. Wenn ich jetzt nicht gleich das Upgrade krieg. Scheiße, verpisst. Oh, na. Chill, chill, chill. Oh, das ist ja scheiße. 500 brauch ich, okay? Fünf abgefuckte Zombies noch. Geht's halt her jetzt. Wo hat's denn? Wo hat's denn? Du hast jetzt Pause. Vier noch. Da kommt noch einer. Da schreckt mir ein wenig, du Zipfeladam. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ah, da rennt noch einer. Da mein ich, war auch grad noch irgendwo einer. Der Vollgerät liegt schon wieder am Boden. Ganz was Neues. Mehr Ich hab 30.000. Nein, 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 nein! Nein, nicht jetzt! Nein, Alter, jetzt hauen sie mich um, ey. In der Sekunde, wo ich 30.000 hab, ich krieg einen Schlaganfall. Peter, jetzt liegt's an dir. Jetzt liegt's an dir oder das war's. Der Peter regelt das schon. Was hab ich gesehen? Der ist ja Level 100.000. Der Peter, der hat ja schon so viel geregelt. Der ganze Stream geht auf den Peter sein Knack. Ja. Oh, Leute, was ist mit dem Chat? Wer ist denn da eigentlich noch, alles noch da? Schreibt's mal was rein. Im Biggerle. Ich sag, Hashtag Fotzen, ich hab in Granate, Serie, Shotgun Gerhard, I have a Granate for you, Zero Depth, jetzt ist vorbei, hier, gute Nacht, ich schlaf schon im Stehen. Flügel ist notiert. Der Birger, alle sind noch da, servus Bier, ist auch nicht. Leb ich wieder? Einwandfrei. Nein, ich leb nimmer. Warum leb ich nimmer? Der Shotgun Gerhard mit dem Fotzen Erwin miteinander. Ja, das ist so, wie wenn zwei Falcon Punch aufeinander treffen. Das geht ja gar nicht. Instant Runde 23, Alter. Das ist ein bissel dumm, weil du da, ich hab dei Cam hab ich genau über drunten drüber. Ach so. Ja. Über da, das war vielleicht ein bissel weniger schlau. Hab ich. Was ist jetzt da schöner, meine Cam oder die 23? Also, ja, ja, bitte ab in den Chat. Also, jetzt auch, hey! Alter, was ist das für eine Waffe? Was hat der für eine Ultraknarre eigentlich? Sowas finde ich nicht in Ordnung. Das ist sowas kriegt man nicht. Alter, schau mal, wie der aufräumt, das kann doch nicht sein. Ja, der Peter eskaliert. Peter kennt nix. Du, der Peter, der kennt ja nix. Schauen wir mal. Peter hat 673 Kills, ich hab 553. Der Fritzl hat 482. Du hast 186. 1800. 1860. Der Müller hat nimmer hinpasst. 1860, jawohl. Oh, jetzt hab ich was losgelassen. Ja, jetzt geht gleich Diskussion wieder los. Zombie ausgeschaltet. Wieder. Der Legen schreibt, ich muss den Vorstand anrufen, dass ma em Peter für zwei aufs Boot aufschreiben. Da hat er recht, Moment. Dritte Punkt. Fünf, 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 Nase! Ja, bist du da? Ein Zettel da auch, oder was? Gibt's ja nicht, hä? Wie lang spielst du das schon? Mister Peter, wie lang machen die das schon? Du schreibst jetzt einmal zwei volle Boot auf und zwei fürs nächste. Damit er kurz vorm dritten Boot ist. Und jetzt muss man dazu sagen, die spielen das alles auf der Konsole. Nice. Hab ich die Ehre. Also. So, haben wir Peter zwei ins Boot eingeschrieben. Demütig getötet und eingetötet. Peter kennt nix, schau dir noch. Schau dir noch. Das darf er aber langsam fertig machen, weil jetzt wird's dann hinterher befunden. Was tut er denn jetzt wieder? Was war denn da? Wir spielen doch Call of Duty und nicht Doom. Das hat jetzt mit dem Cold War nicht mehr ganz so viel zu tun. Ich weiß ja nicht, wie das damals war. Ich find da sei geile Ultra-Chrom-Pumpgun ist schon auch geil. Und der hat aber noch die andere Bombe und die benutzt er nicht einmal. Das ist, Alter, ich versteh das nicht. Der Pumpenpeter. Der Pumpenpeter. Schau, jetzt hat er's. Alter, der hat die saugt Zombies ein, oder was? Alter, die saugt Zombies ein und dann kann er mit denen schießen, oder was ist denn das? Na! Das gibt's ja nicht. Was ist denn für geiler Scheiß? Das lässt mich an der Realitätsnähe ein bissel zweifeln. Ja! So ein bissel. Ein wenig, ein wenig. Ich weiß jetzt auch nicht, was passiert jetzt da? Ich weiß nicht. Der Fotzenpeter, genau! Stimmt, das trifft's auf den Punkt, der Fotzenpeter. Ab jetzt Serie ändern. Ab jetzt. Du, was mit dem Shotgun Gerhard? Ja. Der Shotgun Gerhard hat seinen Endboss gefunden. Wenn man die Ketten schon nicht sprengen kann, kann man sie vielleicht Den findet er schon noch. auflösen. Mit dem richtigen Kühlmittel kannst du sie vielleicht auch einfrieren und dann zerschlagen. Peter spielt den Endlos-Modus jetzt durch. Wasserhahn ausgesoffen. Ah, Wahnsinn. Ob das jemals nochmal gar wird? Ich glaub, die können das so lang spielen, bis Alter, wir sind wieder da. Bis das nächste Update raus. Hä? Wo ist mein Pumpgun? Mein Pumpgun ist nicht da. Ich brauch mein Pumpgun! Alter, wir haben 23.000 Ding. Ich muss außi, ich muss mein Pumpgun holen. Ich geh Pumpgun holen. Pumpgun. Ich weiß nicht, was ich geupgradet hab, aber es schaut gut aus. Kann man da mittlerweile hinten umlaufen? Nein, kann man nicht. Ich geh im Vollsprint, Alter. Ich geh in den Vollsprint und zur Not muss ich zuhauen. Das hilft nicht. Muss ich die jetzt wieder upgraden, die Waffen, weil dann haben wir ein Problem. Ich hab keine zwei Schüsse gemacht und ich flag schon wieder. Was ist da los? Natürlich muss ich die updaten. Das heißt, der oben im Bunker, oder was? Die gehen ja immer auf die Guten. Alter. Das ist jetzt schon ein bissel bitter, gell? Mann, was machst du denn damit? Ich brauch für einen Zombie 18 Pumpgun-Schuss. Er liegt schon wieder am Boden. Jürgen will irgendein F6 annehmen. Drückt F6, wir brauchen Exfiltration. Was auch immer das ist. Ich weiß nicht, aber ich glaube, wir werden exfiltriert. Abstimmung erfolgt. Ja, super, und ich flag da am Boden und warte auf Silvester, oder was? Das ist nicht mehr lang hin. Vier gesunde Wochen. Birger geh ins Portal. Birger geh ins Portal. Was für ein Portal, Alter? Ich hab's mit Fliegen. Ich brauch ein Waffen-Upgrade, das brauch ich nicht. Ja, das zweite auch gleich. Da ist der, ja, der Ruhe. Zipfel Adam. Zipfel Adam. Da, schau ihn. Macht's Peng Peng. Bing, bing. Au, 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 ich lieg gleich wieder am Boden. Ja gut, Alter, die hauen halt jetzt noch zweimal. Ich hab auch keine Rüstung mehr. Mit der Chernobyl-Pistole, da mach ich ihm nicht einmal Millimeter Schaden, wenn ich mich treffen tät. Ich triff ihn auch nicht. Jetzt. Oh. Das muss ein Ende haben. Muss ein Ende haben jetzt. Hilft uns nicht. Das muss ein Ende haben jetzt. Leute, ich will das Ende sehen. Insta-Kill. Jetzt haben sie einen Insta-Kill. Ja, der Mozart hat recht, Aimbot-Minuten des Tages sind aus. Sind aus jetzt. Schaut's aus, gehen wir raus. Ruhe ist. Der Peter regt sich. Wir können den Peter nur bis um 2 in der Früh zuschauen. Ich weiß nicht. Ich glaub, der spielt gar nicht mehr. Das ist nur noch ein Bot. Jesus. Ja, Rüstung, Gesundheit, schnelle Nachladen, schneller Laufen und so weiter, ist mir schon klar, aber wenn du stirbst, verlierst du es offensichtlich wieder. Und dann brauchst du wieder Geld, dann kannst du keinen mehr umbringen. Ich find das auch unfair, wenn man wo reingeschmissen wird und man hat gar nichts mehr, Alter. Ja gut, ansonsten dauert das ewig dauern. Deswegen, langsam aber sicher hab ich schon verstanden, was das ganze Zeug gibt und was wirklich was bringt. Du stellst erst den behinderten Flügel auf und jeder mit den Waffen-Upgrades. Easy. Easy, sagt er. Wir spielen in der Runde schon seit einer Stunde fast. Ja. Dauert ewig. Werfe Brandsatz. Wenn er jetzt mal singen, meine ich. Wenn er jetzt mal singen. Aber wenn er mal singen. Der Peter, der regelt das einfach. Der hat 100.000 Rüstungen da unten. Er kite jetzt halt auch durch die Weltgeschichte. Das muss man halt auch wissen und in der Muscle Memory haben. Dann geht da schon was. Der Peter versteht keinen Spaß. Ich zieh meinen Hut. Ja, vor allem der Fritzl, der ist auch irgendwo und macht dasselbe. Was macht der für Level? Was macht der für Level? Der tut Flügel, das passt. Aber das hat jetzt, wenn er die Runden wieder überlebt, dann geh. Dann geh, dann ist er Ruhe, Alter. Dann geh. Rage Quit. Da gibt's einen Rage Quit. Manche wissen das überhaupt dann. Das interessiert doch die zwei nicht. Die schießen einfach, die rennen weiter im Kreis und schießen alles zusammen. Ja, dann gehen wir mal auf den Fredo schauen. Jetzt sind wir wieder drin. So, jetzt will ich noch einmal umkehren und dann war's es. Dann war's es. Wir machen jetzt die Ex. Ich wirf jetzt die heilige Handgranate, wirf ich. Das ist aber jetzt bei Worms. Kann man auch mitspielen. Alter. Das war vielleicht nicht so nervenaufreibend. Eine MP. Gut. Ja, sag das nicht. Da ist es eher rundenbasiert. Abstimmung, da steht doch Abstimmung erfolgreich. Wieso kommt da keiner? Ja, da steht dort, ein Bürger will die Exfiltration, aber ich kapier nicht, was du sagen willst. Bei mir steht Abstimmung erfolgreich. Ich hol mir lieber mal die Pistole. Nicht die Pistole, die Pumpgun. Gib mir die Pumpgun. So, Effektiv gegen Bedrohungsobjekt. Aber jetzt einfach mal mit der Faust alles zusammen. Ich geh wieder am Flügel. Flügel, ich geh am Flügel und schmeiß mit Granaten. Und ich verblut dabei am Flügel. Ja, ich lieg auch schon wieder am Boden. Da, der Fritzl, da, der Fritzl am Flügel, der Fritzl am Flügel. Oh. Der Airsoft schreibt, sei nicht so schlimm, dass ihr tot seid. Peter eskaliert kurz und dann dürft ihr wieder mitspielen. Jetzt kann mir nicht mehr auflassen, wenn ich jetzt sterbe. Das ist ein Höllenqual. Ich will nicht mehr. Digga, wir gehen jetzt raus. Ich lieg eh schon wieder am Boden. Digga, wir müssen abbrechen. Wir müssen abbrechen. Wir müssen abbrechen. Wir müssen abbrechen, das Spiel verlassen, sonst krieg ich den Schlaganfall. Sonst krieg ich den Schlaganfall, Alter. Ganz ehrlich, Chat, press fucking Triple F für den Peter. Press Triple F für den Peter und für den Fritzl Sepp. Weil leck mir am Arsch, Alter. Das kann doch nicht sein. So, jetzt muss ich mich da wieder umschalten. Kann ich da irgendwie umschalten? Wieso kann ich noch nicht umschalten? Ach, geht da was? Wahnsinn. Ja, geht jetzt. Schau ihn hin. Da, schau ihn hin. So, verschieben wir die da mal sauber. Leck mir am Arsch, Alter. Puh. Jetzt muss ich mal kurz schnaufen. Oh. Anstrengende. Oh, da ist ein Mauszeiger mitten im Ding. Puh. So, was ist jetzt das Fazit des Abends? Das Fazit ist, wir sind richtig schlechte Mongos. Hashtag ProGamer! Ab in den Chat! Oh. Und em Peter schreiben mer das dritte Boot voll, das sag dir ich. Ja. Ja, was soll ich da sagen dazu? Merci fürs Mitspielen, oder? Also, ich kenn mich gar nicht mehr aus. Der Pumpenpeter. Mister Batman, merci. Puh. Oh. Tja. Ich sag das, was ist. Ich kann's Unterhösel wechseln. Ich sag das, was ist, Phase 1. Meiner Meinung, sollte man öfter mal machen. Sollte man mal wiederholen. Wer ist dafür? Wer ist dafür? Wer ist überhaupt dafür? Wer ist dafür? Ab in den Chat. Und wer ist dagegen? Phase 2, aber wir spielen ein anderes Spiel. Bitte. Das ist auf Dauer, puh, 2,5 Stunden Zombie-Mode, das leck mir am Arsch, ey. Das ist, ja. Wo kommt denn die Sehnenscheidenentzündung auf einmal her? Keine Ahnung, Alter. Keine Ahnung, Alter. Zu viel Gitarre gespielt, hätte ich gesagt. Weißt du, du hast Gitarren hinten hängen, gell? Die sieht man jetzt auch grad in der Übertragung, ja, weil ich das weggeschnitten, also, ja, genau. Das sieht man. Und vielleicht, das vielleicht man nicht so unbedingt sehen sollte. Spielst du noch aktiv? Ach, ich schau's ab und zu mal an, oder weiter. Kenn ich noch jemanden, ja. Ja. Ich schau eher gern Leut zu, die wo das kennen und dann. Die Zeiten sind sehr lang her, wo ich aktiv geübt hab. Ja. Sehr lang. Hat sie die noch auch noch gegeben? Tja, ja, da hat's noch CDs gegeben, das ist richtig. Da, ja. Da hat man die Kassetten noch mit dem Bleistift zurückgespult. So. Genau. Ah, leck mich am Arsch. Puh. Jetzt haben wir's aber auf die. Wie lang haben wir jetzt eigentlich schon? Jetzt ist. Du hast sauber überzogen. Sauber überzogen. Halbe 11. Kann man schon mal machen, wenn eine Special-Prominenz am Start ist. Wenn wir mal die Gelegenheit haben, die hoffentlich nicht die letzte ist, wenn ihr das wollt, dann passt es. Ich lese auch lauter I's im Chat, das heißt, glaub ich. Ja, ich glaub, die breite Masse hatte Spaß. Ich hab auch Spaß gehabt, so ist's nicht. Jetzt haben wir nicht runter. Aber wir brauchen definitiv ein Spiel, das was wir beide einmal gesehen haben und den Sinn dahinter verstehen. Das stimmt. Außer auf I see Zombie, I schieß Gesicht. Ja, weil da muss man Left 4 Dead spielen, weil da ist ja klar, was man machen muss. Left 4 Dead? Ja. Vielleicht gar keine so eine schlechte Idee. Das ist kurz deine Kamera abgehackt. Ah, das ist schon wieder. Das ist normal, da muss ich den Strom abziehen, weil die Kamera meint, Gott weiß was. Weißt du, was wir tun, wenn der neue Landwirtschaftssimulator kommt? Wann kommt der? Ich weiß nicht, aber irgendwann kommt der 2021, glaub ich. Das tun wir. Tun wir Mais häckseln. Ganzen Tag Mais häckseln. Den ganzen Tag fucking Mais häckseln. Das wird super, Alter. Das wird richtig schön gemütlich. Ich weiß einigermaßen, was zum Tun ist, weil wir's letztes Jahr schon mal gespielt haben, zumindest in Aber selbst dann kommt der Peter und häckselt alles zusammen. 6 Stunden lang. Da kommt er 6 Stunden lang. Der Häcksler Peter vor dem Kreis und häckselt den scheiß Mais schnell, wie du schauen kannst, Alter. Das wird super. Dann stellen wir immer mal einen Fendt hier. Nur, oh Gott, jetzt, weißt du, was die einzige Diskussion, die schlimmer ist wie Bayern oder 60? Fendt oder Deutz. Fendt oder Deutz. Johnny. Korrekt. Oh. So, bevor es jetzt komplett eskaliert und bevor wir uns jetzt schlagen auch noch. Und wir unseren Schädel eidreschen, da ich sagen, machen wir Schluss für heute. Was sagen Sie dazu? Ja, du, ich bin jetzt grad voll auf Pump. Jetzt hol ich nochmal den Peter in mein Team und dann. Ich darf mir den Peter auf alle Fälle mal für Warzone holen. Ja, kann man sich mal warm halten. Warte einmal, warte einmal, er hat mir, hat er mir, hat er nicht. Er geht einfach auf letzte Spieler, dann schick ich ihm du einen Invite. Ja. Ja, denen ihre Handgelenke müssen doch bluten. Die werden nicht so spielen. Ich hab, irgendjemand im Chat hat geschrieben, dass der mit dem Controller spielt. Ja, wie das geht, frage ich mich. Xbox und das andere. PlayStation, genau. Weiß ich nicht, was ihm das soll. Was hammer noch? Call of the Wild war ach noch. Stimmt, da hat er recht. Der Hunter schon, ey. Ah, das geht ja ach im Multiplayer, stimmt. Ja, das Jägerspiel, das kann ma ach mal nochmal auspacke irgendwann. Ja, da fallt uns schon was ein, glaub ich. Hab ich ach noch grad neben mir. Hast du das? Ja, freilich. Wie viel Diamanten hast du schon geschossen? Das hört sich doch gut an. Das hört sich doch gut an. Der MK Creeper schreibt, ich versteh zwar kein Wort, find dich aber sympathisch. Du, mir ham jetzt zu zweit. Da ist nur einer. Aber der redt genauso einen Scheißdreck. Das zählt für beide, sag ich. Ich glaub, der meint mich. Ich glaub ach, ich kann's nicht sein. Mit dem Teppich in der Fotzen. So. Leute, ich mach jetzt nimmer. So schaut's aus. Gutmann oder Wettelsheimer? Beides. Fix. Beides hab ich noch nicht getrunken. Na gut, Wettelsheimer ist bei uns eher so. Wieso sag ich das eigentlich dann? Ah, ich hab das noch nie gehört. Jetzt hast du dich fast verroten. Ah, schlecht. Ab und zu vergisst man halt, dass dann doch ein paar Leute zuschauen. Ja, halt ein, zwei Leute haben noch im Stream, ja. An das muss ich mich gewöhnen irgendwie. So, jetzt tun wir den Stream einschalten. Da fragen eh schon die ganze Zeit, was heißt die ganze Zeit, ab und zu dazwischen hab ich mal so gelesen, so, ob du auch streamst, aber hab ich dich auch schon gefragt. Das steht noch in der Zukunft oder was auch immer. Zurzeit genau ist das Zukunftsmusik, weil erstens bin ich da noch nicht so belesen da drin, wenn ich da oben auf YouTube auf Stream starten gehe, ich hab keine Ahnung, wohin mit der Materie, und zweitens, zeitlich ist es auch immer ein bissel blöd. Weil Ah, du schichtelst, gell? Ja, ja, so, Entschuldigung, ich verzähl jetzt da nix mehr, ich weiß von nix, was für Schicht, Alter. Schicht. Was für Schicht? Was für Firma? Was für Firma? Was für Firma? Vielleicht beim Deutz. Er schichtelt bei Deutz. Ich werd jetzt Entwickler bei Blizzard, bei Activision und dann hau ich am Peter Permaban. Das war, nur noch mit Pistolen. War eine Idee. So, jetzt ist aber Schluss. Freunde der Sonne, an dich ein herzliches Dankeschön fürs Mitspielen. Hat der Gaudi gemacht. War genauso. Ich sag danke für die Einladung. War cool, war cool. War auf alle Fälle genau das Chaos, wie ich es mir gedacht hab. Und ich glaub, das werden wir schon mal irgendwann nochmal zusammenbringen, hab ich das Gefühl. Auf jeden Fall. Auf jeden Fall. Das hört sich doch gut an. Und dann tät ich sagen, press F for Respect für die Moderatoren, Leute. Danke fürs Zuschauen. Leave a like, leave a Abo, smash irgendeinen Button, hau einfach mit deinen Gichtbratzen aufs Handy drauf. Das, Alex, du Sau, ich hab dich gesehen. Und dann tät ich sagen, sehen wir uns am Micker. Was tun wir am Micker eigentlich? Weiß ich noch nicht. Weiß ich nicht. Vielleicht noch mal eine Runde Rimworld. Leute essen und anziehen. Da muss ich übrigens auch sagen, ich bin erschrocken, wie du gesagt hast, am Montag ist Rimworld. Also. Ja. Nicht das, was du von YouPorn kennst. X-Hamster. Maletta X-Hamster. Ja, egal wo. Team X-Hamster. Team Schleiderhub. So, und jetzt schleichen wir uns davon. Ich geb jetzt dir noch kurz den Tipp, bevor ich Habidere sag, mach's Headset zumindest aus, weil jetzt kommt die Tröte. Oh, warte mal. So. Oh, einen lass ich drin. Einen lass drin. So, Freunde der Sonne, merci fürs Zuschauen, merci für die ganzen Donations. Bitte seid mir nicht böse, wenn ich wahrscheinlich die Hälfte übersehen hab, aber heut war ein bisschen Chaos am Start. Press Triple F für ein Vollgerät, fürs Mitspielen, hat Spaß gemacht. Machen wir sicher wieder am Montag, Mittwoch. Was wir da tun, weiß ich noch nicht, das sehen wir dann schon. Vielleicht nochmal Rimworld im Schleiderhub, nochmal ein paar Menschen essen und anziehen und jetzt schleicht euch ins Bett. Es war mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Bis zum nächsten Mal. Habe! So. Rest in peace, Mister Headphone User. Dankeschön. Hauen Sie sich hinein, habe die Ehren. Jetzt gebe ich es mal nochmal.